Herr Geibuffet, unterbrich mich doch net! Gschmeidigen Abend, Drittbierger Phase 1, Almdudel! Ich kann leider net Almdudel, da is leider kein Almdudler net drin. Meine sehr verehrten Burm und Dirndl! Habe, ich bin's, der Birger. Mister Andy, habe die Ehre, wie geht's dir? Blendend, Leit. Jetzt kommt ein kurzer Spoiler. Mehr sag ich net. Aber freut euch auf Sonntag, hoff ich zumindest, und weil jetzt grad so ein Utensil davon da liegt, das liegt halt da noch rum. Muskatnuss! So, das war's. Habe die Ehre miteinander. Ich bin's, Birger. Und hier is Micke. Und es is 8. Und was es heißt: Viecher zerpimmeln, Alter. Zerpimmeln, Alter. Zerputteln, Alter. So schauen wir nämlich aus. Wer ist denn überhaupt alles da? Jetzt schauen wir erst einmal. Habe die Ehre, Herr Felix. Habe die Ehre, Laura. Habe die Ehre, Corby. Habe die Ehre, Danny. Neotex, freut sich für ein Zwickel. Der Zwack, der Nietzsche, der Smanu, das Smanu oder der Smanu oder der Smöbel oder der, egal. Der Herr Engelhardt, der Herr Dominus, der Herr Leffler. Nein, nicht schon wieder. Ich sag halt nix mehr dazu. Ich behandle das genauso, als wär's eine 1-Euro-Spende. Herr Flo. Habe die R, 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 T. Habe die R, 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 T, Dua. Vergelt's Gott. Herr Black Flag, vergelt's Gott. Habe dritt, habe dritt, Herr Black Flag. Herr Vincent, Herr Engelhardt, Herr Dominus, Herr Löffler, habe ich schon gehabt. Herr Stecko, Herr Kingface, Herr King Puxel, Herr Kitz Neuzeit, Herr Leo, die Leonie, nicht Herr Leonie, Entschuldigung. Mac, Burger fressen, Halbe trinken, Birger schauen. Jetzt kommt's nur noch drauf an, was für ein Burger. Was für ein Burger, das tät mich jetzt interessieren. Das darfst jetzt gern in den Chat einspammen, da musst nicht wieder mit dem Euro umeinander schmeißen. Der Herr Baumgartner, der Herr Martin, der Herr Karl, der Seppe, der Rabitzer, der Vinzenz, der Slui, der Herr Sawyer, der Herr Schale, der Herr Weber, der Herr Albert, der Herr Meier. Special Greets mal an dieser Stelle an den Vollbier-Squad, den hab ich aber heute schon in einem Beitrag gegrüßt. Herr Genzel, Tobi, vergelt's Gott für den Zwickel 69. Was? Muskatnuss! Zefix! Herr Muth, Muskatnuss, Herr Müller! Ja, jetzt, ja, is ja gut jetzt. Was? Birger aus dem jetzt Mnet-freien Landkreis Kamp. Was? Mnet, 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 da weiß ich jetzt nicht, da weiß ich, versteh ich das? Was ist denn los mit dir? Herr Cover Rider. Mister Cover Rider, ich nehm mal an, das ist die Abkürzung für Kawasaki. Ich bin leider kein Mopedfahrer, ich kenn mich nicht aus. Aber vergelt's Gott für die Vollbier-Squad Mitgliedschaft, das sagt er ich, damit der Soldering ist auch am Start. Habe dere, John Deere, wenn's schee is, dann, was, wenn's schee is, dann blär ich. Aber wieso blärst du, wenn's schee is? Vergelt's Gott für den Euro. Wieso? Oh, ihr wisst, was das heißt. Jetzt einmal hier ein Habe dere in den Chat rein für den Cover-Menschen. Leute, ich kann da nix lesen, also was ist denn das? Pfannkuchen! Pfannekuchen. Du hast aber N vergessen. Aber ich glaub, das ist Absicht. Grüezi und Servus miteinander. Servus und Grüezi und, Leute, ich kann da nix lesen. Habe dere. Foi, foi, foi! Foi, foi! Ja, ich sag, Padre! Hey, was geht, Brudi? Brudi. Echt jetzt? Bist du jetzt beim Brudi angekommen? Padre, vergelt's Gott für den Euro. Bist du beim Brudi? Sind wir jetzt beim Brudi angekommen? Ist das euer Ernst, Leute? Brudi und Digger und Ehrenmann und der ganze Bullshit. Weiß ich nicht. Weil da gibt's 8 Millionen andere YouTuber, da kennt's einen Brudi und einen Digger und einen Ehrenmann und was weiß ich, was das für ein Scheißdreck. Den kennt's euch da geben, aber bei mir wird's das nicht geben. Wahrscheinlich bin ich auch irgendwann so weit, dass ich nach jedem zweiten Satz Digger. Hey, Digger, servus, Birger! Digger! Ich start einen Aufruf an DJ, hat mir immer was gegeben, sing mal an, was, was? Hat mir auch immer was gegeben, sing mal an Haberfeld, was, wen soll ich singen? Das hab ich nicht verstanden, aber vergelt's Gott für die Trinkgeld. Merci. Herr Sager, grüß dich, Birger und alle ehrenamtlichen Kollegen. Ehrenamtlich, jetzt noch sagen, wer ist der ehrenamtliche Kollege, meinst du vielleicht Mods? Ich weiß nicht. Grüßt einmal ganz nett alle Mods. Das war mir immer recht. Herr Oliver Alpha, habe dritt. Herr Black Flag, habe dritt. Bring's um, die schieren Gestalten. Das ist der Plan. Brücke in Ladau an der Isar dabei, die über der Hauptstraße. Die über der Hauptstraße. Da gibt's bloß eine. Die müsste beim sein. Bier, Birger, Birgerin. Wie nennt man das gleich wieder in der hochlateinen Form? Die Steigerungsformen. Wie nennt man das? Da weiß ich nicht mehr. Tschu, ist so lang her. Ja, das hat mir auch noch nie was gebracht im Leben. Servus miteinander und auf einen geilen Stream. Herr Meier, das hoffe ich. Und da sind wir auch schon gleich beim Thema. Jetzt beruhigt euch einmal wieder mit den Spenden, das war ganz toll, weil dann kann ich kurz einmal was verzählen. So als Intro quasi, wir haben nur noch 5 Minuten Zeit. Und zwar, heit haben wir dabei mit Dead Space Teil 4, wir, glaub ich, haben in Kapitel 5 oder Kapitel 6, ich weiß ehrlich gesagt nicht mehr. Heit geht's vielleicht wirklich einmal, da machen wir mal ein paar Meter. Ich sag's euch nämlich ganz ehrlich, so gut Fix mari, Leute! Firma! Fix mari! Ich bin wieder da! Bier auf 65 Zoll! Oh. Kochstudio. Unser heutiges Gericht: Alien-Fleischspatzen an Muskatnuss. Teufelsgruß. Muskatnuss! Herr Hermann, hab i dritt! Und vergelt's Gott für den Zwickel. Der Kava Rider, vergelt's Gott für den Fünfer. Und was, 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 was? Der Bruckmeier, willkommen zu Birgers Kochstudio. Unser heutiges Gericht: Alien-Fleischspatzen an Muskatnuss. Nein, das wird ein lustigeres Gericht am Sonntag. So viel sag ich jetzt einfach mal dazu. Ja, too much Spoilerei. Was wollt ich jetzt verzählen? Ich kann nix verzählen, weil ich die ganze Zeit mit Donations zugeworfen wir. Vielleicht schaff ich's ja irgendwann einmal unter im Stream, aber da bin ich so beschäftigt mit Viecher zerwergeln, dass ganz aus ist. Ja, wie schauen wir aus? Wie schauen wir aus? Ich weiß auch nicht. Wie geht's euch überhaupt? Geht's euch gut? Habt's Bock drauf? Habt's keinen Bock drauf? Weiß auch nicht. So, was ich jetzt verzählen wollt. Dead Space. So gut wie's Spiel ist, ja, nicht falsch verstehen jetzt wieder, ja? Nicht wieder falsch verstehen, nicht wieder irgendwelche Leute, die jetzt irgendwann. Laura, im Voraus schon mal merci für deine Zeit. Was ist das? Jetzt hört mir auf mit der, weiß ich nicht. Es ist jetzt auch nicht so, dass wir, jetzt machen wir das schon seit 2 Monaten ungefähr, ja? Seit grobe 2 Monaten machen wir das. Ist ja jetzt auch nicht so, dass ich nichts krieg dafür. Weil ihr habt ja offensichtlich nichts Besseres zu tun, wie mit Zwickel umeinander zu schmeißen. Hey, heute steht am Programm How to Weltraumviecher verwurschten mit Muskatnuss! Muskatnuss! To your face! Herr Weichselgartner, den ganzen Tag hab ich heut schon drauf gefreut. Ja, das sind schöne Nachrichten. Da wo ich mir denk so, hey, Kruzifix jetzt, Leute, was soll denn das? Birger, geldgeiler Wichser, hab i dritt. Hashtag geldgeiler Wichser. Ab in den Chat damit. Ich kann leider an Severin seine Nachricht nicht drunter lesen, da muss ich jetzt nochmal schnell aufhören. Kamen Rider! Hörst jetzt auf, mit die Fünfer umeinander zu schmeißen. Kruzifix, hab i dritt, danke für die geile Zeit mit dir und du hast mir mit deinen Videos aus dem Schwanz Danke für die geile Zeit mit dir und du hast mir mit deinen Videos aus ner schwaren Zeit geholfen. Das han, jetzt, mir geht dei schware Zeit natürlich nix an. Herr Gabriel, vergelt's Gott für den Euro 69, die geht mir hinten und vorne nix an, das ist ja vollkommen in Ordnung. Aber wenn das tatsächlich wahr ist, dann ist das, keine Ahnung, dann musst mir du nicht mit Geld zuscheißen. Da brauch ich kein Geld dafür. Ja, das ist Wohltun genug. Wenn ich irgendjemanden den Tag versüße mit ein bissel Blödschmerz, dann ist meine Aufgabe erfüllt. Und um was anderes geht's hier nicht. Ja? Wer, weiß ich nicht, wer irgendwelche politischen Statements oder irgendwelche Instrumentalisierungen zu Meatsman! I fucking warn you! Immer wieder grüßt der Meatsman. Es is en scheener Stream heit. Mister Meatsman, salutiert! Vergelt's Gott für dein, ja, Zehner, sagen wir's, wie's ist. Herr Fabio, Slayer! Helga! Timme! Ja, da bist du bloß Festivalgänger, von was ich schmerz. Aber das ist wurscht. So, Dead Space. Mei Leute, ich tät so gern was verzählen. Aus dem Rottal. HBDRRT Birger. Merci, Black Flag. Sogenannter MOI, du schnuppst doch die Muskatnuss, wennst as eh schon neben dir liegen hast, oder? Auf an geilen Alien-Zerhäcksel-Stream. Hashtag geilgeiler Wichser. Was soll ich, weißt du, ihr macht euren Stream einfach selber. Ich sitz einfach bloß noch da und lach. Weiß nicht, Leute, wir müssen mal anfangen. Jetzt hört's bitte auf mit die Donations, wir fangen jetzt an zum Spielen an. Herr Wanted, Herr Bitterle, vergelt's Gott, hab mich den ganzen Tag drauf gefreut. Das hab ich jetzt nicht ganz lesen können, weil ich aber nichts lesen kann. Hashtag erstmal düdeln. Ab in den Chat, Hashtag eindüdeln. Andi, geldgeiler Wichser, immer noch wie versprochen, maximal ein Fünfer. Nichts mehr mit zwei- oder dreistelligen Beträgen, Bier ist am Start und ich freu mich auf einen geilen Stream. So, und ich freu mich auch. So. Ich hätt gern was dazu verzählt, weil am Montag, ich bin mir noch nicht sicher, ob ich am Freitag da bin, wie jeden Freitag demnächst noch eine Zeitl, ich kann's noch nicht sagen. Vielleicht hauen wir am Nachmittag wieder eine Blödschmerzstund ein. Kruzifix, danke, merci, vertritt's gut, Birger, altnordisch für Hüter oder Beschützer. Passt. Das ist vielleicht tatsächlich richtig, dass Birger ein altnordischer Name ist und eigentlich aus Schweden kommt. Und heißt tatsächlich Hüter oder Beschützer. Oder der Helfer, glaub ich sogar auch noch. Ich weiß zwar nicht, bei was ich irgendjemandem helf, aber das wird schon alles seine Richtigkeit haben. Ja, Neotex! Ohne Arme, ohne Beine machst du keine Führerscheine. Das lass ich jetzt einfach mal so stehen, weil das stimmt. Stimmt. Kann man so sagen. So. Und zwar, hört jetzt auf, Senfgeier, heut bloß 10 Stunden auf der Arbeit gewesen, grad noch hergeschafft, jetzt halbe Bier. Alter, 10 Stunden auf der Arbeit, arbeit einmal ein wenig. Ja? Wenn ich irgendjemandem eine gute Nachricht geben kann, dann arbeitet einmal weniger. Ohne Scheiß. Arbeitet einmal weniger, was hilft dir das, wenn du einen Haufen Geld verdienst, aber hackst dich in deiner Hocken auf und mit 40 hast du so viel Kreuz weh, dass du nichts mehr tun kannst. Ja, was tust du da mit deinem Geld? Und dann sag ich Gratulation, kannst du einen größeren Grabstein kaufen wie ich. Wobei, wenn das so weitergeht, kannst du keinen größeren Grabstein kaufen wie ich. Birgit, was es noch Bier gibt! Servus, da hat er im Chat gefragt, nein, gibt's gar nicht. So, Leute, wir fangen jetzt an. Eine Ruhe jetzt mit den Donations. Ich mag jetzt spielen, aber wir müssen mal ein paar Meter mal, ja? Das ist jetzt ein Aufruf gegen Spenden. Jetzt schafft mer's einmal, dass 10 Minuten keiner kommt. Nit 10 Euro, sondern 10 Minuten, Corny. Sitzt da in meinem neuen Vollbier-Squad-Hemd. Vergelt's Gott. Feinste Gewänder sind es. Merci, merci, merci. Sitzt du in meinem neuer Vollbier-Squad-Hemd. Feinste Gewänder sind es. Bilger Merch is echt lecker. Du sollst nit fressen, du sollst anziehen. Leit, is gut jetzt. Schafft mer's jetzt? Schafft mer's jetzt einmal 10 Minuten, dass koa Spende einerkommt? Strobi, vergelt's Gott. Herr Bruckmeier, vergelt's Gott. Disco Zombie, vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott. So. Ich geb euch natürlich ein bissel Zeit, bis ihr das hört. 10 Minuten, das kriegen wir hin. Immer wenn ich Spätschicht hab, streamst du fix, hau eini. Herr Reischl, Steff, vergelt's Gott für den Zwickel. Wir fangen mal jetzt an mit Dead Space Teil 4, Kapitel 6. So schaut's nämlich aus, meine sehr verehrten Burm und Dirndl. Da, so vorbereitet bin ich. Birger auf weiblich Birgit. Meinst, ob's noch ein Birgit gibt? Ich glaub, also Birgit, glaub ich, ist nicht die weibliche Form von Birger. Ich glaub, Birgerin ist die weibliche Form von Birger. So, jetzt müssen wir umschalten. Und jetzt spielen wir Dead Space. Und jetzt ist mal 10 Minuten. 10 Minuten, Leute. Das schafft man. Das schafft man. Das schafft man. Keiner irgendwie, keine Donations, keine Unterbrechung, einfach nix. Okay? Kriegen wir das hin? Wenn nicht, dann bin ich echt traurig, okay? Bin ich traurig. Lasst uns doch einfach einmal das Gameplay genießen. Wir werden das. Kriegen wir das hin? Kriegen wir mir das hin? Wo waren wir überhaupt stehen geblieben? Ich hab doch keine Ahnung. Schon wieder im Monorail-System. Wo denn sonst? Aufgabe hinzugefügt. So, ich schau jetzt genau hin. 10 Minuten. Wir haben jetzt bei 13 Minuten. Und bis 23 Minuten mag ich nicht eine Donation sehen. Sonst, nein, sonst nix, weil sonst fährt jetzt wieder einer aus. Wo wir Was ist denn los mit dir? Also ein bissel hassen tu ich euch schon. Aber ich mag euch auch ganz gern, so ist's nicht. Herr Meier, vergelt's Gott! Und hab ich dere im Vollbier Squad und jetzt ist er Ruhe. 10 Minuten. Jetzt sind wir bei 24 und bis 24 Minuten mag ich keine Donation sehen. Keine Unterbrechung im Stream, kein gar nichts, wir spielen jetzt. Los geht's. Wir haben ja da auf alle Fälle angekommen, wir müssen wieder. Hydrostation, Dr. Elizabeth Cross. Ich bin erfreut zu berichten, dass wir derzeit auf knapp maximaler Kapazität arbeiten. Die Flora ist gesund und gedeiht und die verzehrbare Ernte hat mehr als erwartet abgeworfen. Ich wollte den Überschuss zur Kolonie bringen lassen, aber der Captain hat ein Flugverbot verhängt, mit dem ich ganz und gar nicht einverstanden bin. Alle wissen, dass den Burm Alex. Moni, Alex, Burm, wer auch immer da in der Ruselstraße sitzt, vergelt's Gott. dort unten Probleme gibt und Ihnen unseren Überschuss zu verweigern, wird daran auch nichts ändern. Zerpimmeln! So, Hauptaufgabe Nummer 1, zerpimmeln. So, wo sind wir? Wo müssen wir hin? Und die Umleitung bringt mich übrigens auch, ja, da bist du nicht allein. So. Wir müssen auf alle Fälle schon wieder mit Aufzug fahren. Dann muss ich jetzt aber schnell noch meinen Chat da scrollen, weil der schon wieder hier ist. So, Leute, Meter machen. Ja, wir müssen jetzt da mal vorwärts kommen. Was ich eigentlich vorher verzählen wollte. Dead Space, schön und gut, gutes Spiel, nicht falsch verstehen. Aber es ist halt schon ein bissel in die Jahre gekommen. Nicht vom Gruselfaktor her, nicht vom Zerpimmelungsfaktor her, sondern man merkt halt ziemlich stark, dass das Gameplay sehr repetitiv ist und immer dasselbe ist. Lauf zu Punkt A, schalt das ein, lauf zu Punkt B, schalt das ein, sammelt ein bissel was, zerpimmelt irgendwelche Viecher, dann wirst du zwei, dreimal erschreckt. Nächstes. Alex! Der schmeckt aber so lecker. Ist der Plan wieder uns aufgefahren auf der Mütze eine Detailzeichnung? Muss mal nachschauen. Bewässerungsphase eingeleitet. Waren auf der Mütze eine Detailzeichnung. Muss mal nachbauen. Also mal nach, ich krieg am Tag. Isaac, wie schön, Sie lebendig zu sehen. Nehmen Sie den Helm nicht ab. Die Luft ist faulig. Ich habe es gesehen. Es ist riesig. Oh nein, nicht riesig. Sie werden es nicht glauben. Nicht riesig. Es hat sich im Lebensmittellager verschanzt. Die Crew auf diesem Deck. Mir schaffen es einfach nicht, gell? Herr Schöngrab, mir schaffen es einfach nicht. Es gibt immer ein paar Leute, die einfach nicht wollen. Ich habe einen von ihnen gesehen. Aufgedunsen, angeschwollen. Aufgedunsen. Ungefähr so nach einem Vollrausch ist man auch gerne mal aufgedunsen. Oder nach 40. Das geschieht dir ganz, ganz recht, Herr Glatzkopf, der Vollidiot, weil ich die ganze Scheißarbeit machen muss und du nur rumliegst. Hammond! Ich dachte, Sie wären tot. Gehen Sie irgendwo hin, wo die Luft sauberer ist. In Ihrem Zustand sind Sie Isaac keine Hilfe. Weißt, wenn mich die Nachrichten nicht selber erschrecken, dann erschrecken mich seine. Ich scanne jetzt den Sektor. Er hat recht. Da ist was mächtig Großes im Lebensmittellager. Aber ich bekomme keinen guten Scan. Ah, nicht gut. Die Monitoranzeigen sind unbrauchbar. Sei bloß vorsichtig. Okay, Mister Isaacs, das san übrigens mir, falls es jemanden interessiert. Bitte warten, bitte warten, jetzt hack er mal die Tür. Hallo, drei, zwei, eins, Hackerman! Hackerman! Los geht's jetzt, Leit, mir müssen Meter mache. Meter, Meter und Meter. Irgendwo krebst da irgendein fetter Penner umeinander. Keine Ahnung. Du musst die Kapseln zerstören, damit die Luftqualität Ich muss irgendwelche Kapseln schon wieder zerstören. Wie gesagt, lauf zu A, lauf zu B, lauf sonst irgendwo hin. Dann kannst du durchgehen und das Gift am Leviathan einsetzen. Oh, das Gift am Leviathan. Okay, Leviathan, Leviathan, wie spricht man das Viech aus? Ich weiß es nicht. Ich sag normalerweise immer Leviathan. Ja, Leviathan mit einem langen A. Sie sagt aber Leviathan. Heißt er jetzt Leviathan? Vielleicht heißt er auch Sebastian. Wer weiß das schon? Ich sollte wohl froh sein, dass Hammond noch am Leben ist, aber ich traue ihm nicht. Ja, ich trau dem Glatzkopf auch nicht. Ja, ja. Du aufhören mit deiner Umenanderblaserei da. Was ist? Da darf ich mit Sicherheit nicht reingehen. Smurfin! Sehr geehrte Wichser, sehr geehrte Wichserinnen, wir haben uns heute hier versammelt, unsere Bürger beim Daddeln. Bitte hebt die Hände hoch, hoch, hoch! Muss ich überhaupt hin? Gradaus. Gradaus müssen mer, da können mer ein bissel einilooten. Ein bissel einilooten ins Viech, freilich, da looten mer ein wenig ein ins Viech. Ja, wichtig. Das ist so beschissen laut, Alter. Warum ist denn das Spiel immer so laut? Das, mein ich, tut ihm nicht gut. Ich glaub, das tut ihm, und mit ihm mein ich mich. Tut ihm, was weiß ich, da herum, das tut ihm nicht gut. Ne? Ne? Ja, ja. Ja, ja, keine Arme, keine Kekse. So. Schiet, der schaut aus, als tät er grad von der Bruck runnerspeien. Helft mir mal ein wenig. Helft mir mal ein wenig. Da, dein Arm. Du. Wiederschauen. Auf Wiedersehen. Oh, was haben wir da? Was ist das? Das tust du mal lieber hier. So. Wiederschauen, sag ich da dazu. Wiederschauen. So, da liegt auf alle Fälle schon mal so eine Gasbombe, da hinten liegt Loot. Loot ist gut für uns. Looten und bluten. Mehr Loot, weil ich das Gefühl hab, da kommt jetzt gleich irgendein Arschlochviech. Ja, was sag ich denn? Was sag ich? Okay. Ich hab das Gefühl, es muss alles schneller gehen. Leute, wir müssen mal viel schneller, viel schneller. Ja, ja, was ist mit dir? Hau ab. Kommen die Arschlochviecher da rein? Was? Mach die Tür auf! Alter, da geht's schon wieder zu mit dem Auge. Herd Desoldering, alle unter 18 bei der Band. Ah! So, wo müssen wir hin? Wir müssen wieder da aussehen. Jetzt wird's viel anstrengend gleich, gell? Kinder. Was ist denn jetzt? Ja, wie viel kommen denn da noch raus? Kruzifix! Lauf! Keine Arme, keine Kekse, jetzt druck auf den Knopf! Wohin denn? Ich weiß überhaupt net, wo ich hin muss, Alter! Ich kann überhaupt net aufpassen, was da los is! Achtung! Überall Vieh, Alter, was is los? Auswertung wurden Giftgase registriert. Ein zuständiger Techniker wurde informiert. Schauen wir mal auf Karten, auf die super tolle Karten. Haben wir da einigermaßen richtig? Ja, da sind wir einigermaßen richtig. Okay, da sind wir einigermaßen richtig. Weiter geht's, Kinder. Meter mache. Verstehst mich? So. Ich bin übrigens ziemlich stolz auf euch. So viel kann ich mal sagen. Wo muss ich denn überhaupt hin? Isaac, mach uns wieder ganz. Mei Chef hot mich gefrogt, wofür ich ne Gehaltserhöhung brauch. Alex! Biggest Stream Kruzifix! Mister Andy, vergelt's Gott. Wie war das mit Arbeitslosengeld 2. Wie war das mit bis in 24 Minuten? 1 Minute, hey, wir haben noch 1 Minute Sendepause. 1 Minute. Sauf ma Weißbier, was? Sauf ma Weißbier, Chris, er schaut deinen Stream. Chris, saufst du mal mit dem Kilian sauberes Weißbier, vergelt's Gott für den Euro. Mister Alex, vergelt's Gott für den Zehner. Und weißt du eh, wie's ist. Weißt du eh, wie's ist. Lass mich ran, da draußen sind jetzt auch wieder Viecher auf einmal. Nein, bin mir nicht so sicher. Außerdem hab ich auch nicht so hundertprozentig verstanden, was wir mir da tun müssen. Ich sag's euch, wie's ist. Also wir müssen irgendwelche Sachen kaputt machen und das. Hermi, hab dritt heit, schöne Grüße aus Ingolstadt. Leute, wir haben immer noch Donation-Pause. Und mit jedem, was tut denn die Musik eigentlich? Hört ihr mich eigentlich? Hört ihr mich? Hört ihr mich eigentlich schmatzen? Die Scheiße ist so laut, dass ich mich selber nicht hör. Ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht. Dadurch schrei ich automatisch lauter. Ich weiß nicht. Was bist du für ein Gichtelviech, Alter? Lass mich runter, ich komm schon. Weh! Alter, was habt ihr für Probleme, ihr asozialen Scheißviecher? Hat sie sich gleich ausgeköpft. Ihr fotzengroben Zipfelklatscher, das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn mit euch. Da können wir, also keine Ahnung. Da können wir uns noch so viel Munition kaufen, wie wir wollen. Die Scheißviecher. Oh, na. Da, was, da fliegt, wenn da schon ein Fuß fliegt. Weißt, wenn da schon ein Fuß fliegt. Das kann nix Gutes heißen. Und wenn jetzt mein Chat noch einmal kaputt geht. Gscheit laut, aber man vernimmt euch schon, königliche Augustheit. Schreibt die Jessie. Königliche Augustheit. Das hat auch noch keiner gesagt. So. So. Eintritt Schwerelosigkeit. Aha, toll. Ich weiß gar nicht, ob ich das mag. Ich weiß ja gar nicht, ob ich das überhaupt mag. Was soll ich jetzt mit dieser Schwerelosigkeit anfangen in meinem Leben drin? Gibt's da was? Ah, da gibt's was. Jetzt, ja, jetzt passen wir auf. Da fliegen wir jetzt mal da hin. So, da fliegen wir hin. Und dann kommen wir mit unserer Stase. Machen wir da auf jetzt. WTF, dude! Kruzifix, da erschreckt mich das auch. Aua! So, ist aber gleich ganz schön zerdreht, würde ich sagen. So, was ist jetzt da? Oh, da haben Zacken an der Wand. Da werde ich wahrscheinlich nicht hinspringen dürfen, aber das wird knapp. Das wird knapp, Leute, das wird knapp. So. Wo geht's weiter? Über mir geht's weiter. Hä? Versteht's nicht ganz. Nein, über mir geht's überhaupt nicht weiter. Oh, wer soll sich denn weiter? Wer soll sich denn da auskennen? Was ist denn das? So, da oben müsst mer. Da müssen mer, ja, is gut. Is gut für uns. Ja, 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 ja. Okay. Mache mer do Tür auf. Okay. Hurenkinder Salzburg! Vergelt's Gott für den Euro. Birger, du Saumandl, schau, dass d' Meta gewinnst. Meta mache mer. Da mache mer die Meta, mache mer hier. Bin mir net sicher, ob ich richtig bin. Hab überhaupt keine Ahnung. Do, mir hammer richtig. Oh, schau hier, da Ende der Schwerelosigkeit. Ende der Schwerelosigkeit. Medipacks, wer braucht Medipacks? Grey Fox, die Physik bei dir im Spiel is schon ein wenig kaputt. Ja, das liegt dran, dass ich halt mit 144 Hertz spiel, glaub ich. Da haben die alten Spiele so ihre Probleme damit. Die Physik, da pimmelt's halt Viecher umeinander. Achtung! Luftfiltersystem noch aktiv. Das Betreten der Filterungsröhren ist äußerst gefährlich. Was, das Betreten der was ist gefährlich? Hallo? Hallo, Security. Oh, Gott sei Dank. Hier spricht Dr. Cross. Zuhören. Ich bin in der Hydrostation und versuche, Second Engineer Jacob Temple zu orten. Komme aber nicht durch zum Maschinenraum. Natürlich weiß ich, dass auf dem ganzen Schiff medizinische Alarmstufe ist. Deshalb suche ich ihn ja. Nein, für den Augenblick sind wir sicher. Aber die Monorail ist defekt und wir können nicht zu den Rettungskapseln. Hallo? Hallo? Schaut jetzt aber net so gesund aus, wenn ich da reingeh. Kinder, das schaut net gesund aus. Oh Gott, oh Gott, wo muss ich denn da hin? Also wir haben gute 10 Sekunden da drin, um einmal nachzuschauen, was da drin so los ist. Was ist da drin so los? Ah ja. Ah, was ist denn? Ja, ja. Nix Griffig. Ah, Loot nemme mer mit. Zeit zum Looten muss sei, Zeit zum Zerpümmeln muss auch sei. So. Los geht's. Hammer gut dabei, mir hammer gut dabei. Du, mir hammer gut dabei. Da gehn mer meilenweit. Meilenweit. Meilenweit, Leute. Ohne Scheiß. Und ich bin übrigens sehr stolz auf euch. Ich mag jetzt nicht sagen, warum, weil sonst geht's wieder von vorne los. So, draufpimmeln. Los geht's. Scheiße, die wir nicht braucht hätten. Was können wir da hinten noch? So, schauen wir mal da rein. Louis! Aufzug fahren! Aufzug fahren! Aufzug, Aufzug, Aufzug fahren! Aufzug fahren ist unser Hauptaufgabe. Oh, Energieknoten. Energieknoten ist gut. Energieknoten ist gut, der bringt uns weiter. Leute, das Spiel ist so scheiße laut. Seid's mir bitte nicht bös. Ich muss jetzt da das Audio ein wenig runterdrahn, weil das völliger Irrsinn ist. Musiklautstärke, Sprachlautstärke und Ding, das ist so laut, ich hör mich selber nicht schmatzen. Okay, das ist immer noch genauso laut. So, das hat absolut gar nichts gebracht. Absolut gar nichts hat's gebracht. Ich sag's euch, wie's ist. Ich glaub, das Spiel kann man nicht leiser machen. Das ist drauf ausgelegt, dass ich per Sound erschreck. Verstehst du mich? Na ja, gut. Da summt doch jemand ein Lied. Warum summt denn da jemand ein Lied? Kann mir das jemand sagen? Aufzug fahren, Aufzug fahren. Berndl Hans, ich glaub, du sauberes Brotzeitbredel brauchst. Ich brauch ein sauberes Brotzeitbredel. Weiß überhaupt jeder, wo Brotzeitbredel herkommt? Falls nicht, dann suchst jetzt auf YouTube nach Bavarian Sepp Brotzeitbredel. Nach dem suchst. Warnung, 10 Kilotonnen schwere Masse im Lebensmittellager registriert. Du hast 10 Tonnen schwere Masse im Lebensmittellager, was? Kommt jetzt der Herr Leviathan? Was ist da los? Hallo, Aufzug, fährst du? Bewegst dich du? Was ist da los mit dir? Wo fahren wir hin? Auf Australien, oder was? Oh nein, das ist aber schon. Alter, das ist aber schon finster. Alter, da ist aber schon finster. Das mag ich nicht, wenn's so finster ist. Mann, wird jetzt das Spiel wirklich nochmal gruselig. Möchtest du mich verarschen? Na, das ist schon finster. Warum ich so taghell bin, das weiß kein Mensch net, aber wo muss ich hin? Sagt's mir, wo ich hin muss. Da muss ich hin. Okay. Weg da. Weg. Oh, ich hab jetzt überhaupt keinen Nerv dazu. Auf die stockfinsterne Scheiße hab ich jetzt überhaupt keinen Nerv. Oh, was passiert denn da wieder? Schleich di bloß mit deiner Kacke, ich schmeiß dir en Eimer am Kopf. Herr Bitterle, Brutzenbriddel! Capitano Americano. Correcto. Vergelt's Gott, Herr Bitterle, für dein Zwickel. So, gradaus müsst mer. Gradaus. Was da drin? Was da drin gibt's aber eine Werkbank. Da schau her. Man muss ein bissel seine Umgebung im Auge behalten, damit man sieht, was rundrum überhaupt los ist. So, wir müssen natürlich unseren Plasma-Cutter, müssen wir mal ein bissel, wie soll ich sagen, einmal ein bissel aufwerten. Und ich tät fast vorschlagen, ja, da verlieren wir einen Punkt da dazwischen, deswegen gehen wir oben auf Kapazität und dann wieder auf Schaden. Und dann haben wir volles Schadenspotenzial, Kinder. Volles Schadenspotenzial einfügen, jawohl. Dann haben wir noch einen Knoten für den Schaden, jawohl. Was kann man noch? Da kann man mal noch irgendwas. Noch irgendwas auf alle Fälle aufwerten. Zum Beispiel unseren Panzer. Trefferpunkte, Luft braucht kein Mensch. Das braucht alles kein Mensch nicht. Weißt was, das Nachladen dauert ziemlich lang mit dem Plasma-Cutter, deswegen bauen wir uns Nachladen auch noch sauber ein. So schaut's aus. Hey, drei Energieknoten, jetzt sind wir voll OP, jetzt geht's ganz anders. Jetzt geht's ganz anders. Geht's ganz anders. Gibt's die maximale Zerpimmelung. Was haben wir da alles? Wir haben auf alle Fälle mal Medipacks. Medipacks braucht aber keiner. Halbleiter Gold, Halbleiter Gold, Luftkanister, jawohl. Wir haben keine Munition, das ist unser Problem. Energiekanone, brauch ich nicht. Laserkanone, brauch ich nicht. Was ist das alles für ein Rotz? Schema, Energie für Energiekanone, Laserkanone, Laserkanone, Laserkanone. Haben wir doch nicht bei Star Wars. Komm. Herr Oberlandl, gell, vergesst für 1,20 Euro, laufst im Dead Space auf der Suche nach einem Heisel. Ja, ich glaub auch. Also, die Heisel ist wirklich essentiell wichtig. So, haben wir da was herin? Haben wir da was? Kann man da looten? Hallo, servus, ich bin der Birgit, ich tät gern looten. Looten, aber da gibt's nichts, da ist alles zu. Weiß eigentlich irgendjemand, wie man diese roten Kisten aufkriegt? Oder werden die später, weiß ich nicht. Weiß ich nicht, mit was aufgemacht. Ich weiß nicht. Ist auch gar nicht so tragisch. Scheiß auf Kisten. Auf der einen Seite wollen wir zwar looten, auf der anderen Seite denken wir, weißt was? Anderl, vergelt's Gott für deine 4,50. Möchten die Preißen bitte das N-Wort nicht benutzen? Vielen Dank. Das ist jetzt eine kleine, aber feine Verwarnung. Ihr Bier nur mit Diät-Eistee. Hab ich das gesagt? Nein, das hab ich nicht gesagt. Nein, das Wort hab ich nicht benutzt. Freunde der Sonne, das Wort hab ich nicht benutzt. Wenn, dann zitiert's mich schon gescheit. Und nicht mit so böse Wörter, gell? Hans! Geht der Flammenwerfer, Hans! Shop aktualisiert, Flammenwerfer, Ripperklingen. Was weiß ich, was wir die alles so dran, wo die spinnen. So, wir wollen Halbleiter verkaufen. Energie, Laserkanone, verkaufen, brauchen wir nicht. Strahlmunition, Strahlmunition brauchen wir schon. Impulsprojektile, verkaufen. Energiekanone, verkaufen. Plasma-Cutter ist schon 45.000 wert, oder? Das Ding geht ab wie, da kannst du hier, da kannst du deine Alte auseinander flexen, dass du sagst, gibt's das? So, was brauchen wir noch? Wir brauchen auf alle Fälle einmal Plasmaenergie, Impulsenergie, Arschleckenenergie, Plasmaenergie. Wir brauchen ziemlich viel Plasmaenergie. Und da kaufen wir jetzt einfach mal sauber ein, bis wir nur noch 15.000 haben. Jawohl. Medipack klein, brauchen wir alles nicht. Scheiß auf Medipacks, ich bin Pro-Gamer, hallo. Und dann kaufen wir uns auf alle Fälle mal nur einen Energieknoten. So ein Energieknoten, du, der hat noch nie nicht geschadet. Der hat noch nie nicht geschadet. Der hat uns schon immer sauber Knirschenviere gekauft. Weiß der See, wie es ist. Weiß der See. Okay? So. Für alle, die nicht wissen, wie man mir normalerweise zum N-Wort sagen, ja? Das N-Wort ist verboten, es tut mir, also keine Ahnung, mir tut's nicht leid, weil es mir ehrlich gesagt scheißegal ist, das N-Wort braucht man nicht benutzen. Aber das N-Wort in unserer Welt ist der Nasenbohrer, ja? Damit einmal jeder weiß, was überhaupt geschlagen hat. So, Speicherstation, das ist schon lange mal Zeit geworden. Das ist schon lange mal Zeit geworden, ja? So, hier, speichern, los geht's. Was müssen wir überhaupt tun? Müssen wir da überhaupt her? Ich hab überhaupt keine Ahnung. Ich hab doch keine Ahnung, warum dreht's mich eigentlich halb in der Weltgeschichte umeinander? Kann mir das einmal jemand erklären? Nein, da müssen wir nicht hin. Da müssen wir hin. So, lass mich raten, neuer Abschnitt und dann kommen noch mehr Viecher. Ich hab jetzt dann aber leider Gottes die Schnauze voll mit Viecher. Was haben wir da? Datenbank. Oh, Wucherung. Ganz ehrlich, Alter, ich bin nicht zum Lesen da, ich bin zum Zerpimmeln da. Ich bin mir net sicher, aber wie viel Schuss braucht denn bitte der Dicke an der Wand? 40. Und wie viel Typen liegen da umeinander? Verpisst euch mal. Da, schmeißt mir em lustige Typen drauf. Kobe! Na, das war wohl nix. Nochmal. Kobe! Ja, Kruzifix, wieso fliegen die net so? So, nochmal. Kobe! Ja, alles, was wir jetzt geschafft haben, ist ein Berg aus zerpimmelte Sachen. Aber gut. Jetzt auf, Herr Löffler, 10 Tonnen. Herpesfleischwurst vom Fleischerei-Feinkostingenieur. Und da links, da links, einer nach dem anderen. So, bei jeder scheiß YouTube-Donation bleibt der Chat hängen und das kotzt mir an so. So, da oben, da oben, noch schon wieder Viecher. Weißt du, da schon wieder irgendein Blödsinn. Das Zeug da, das bappt doch da net zur Gaudi an der Wand. Weißt, das bappt doch da net zur Gaudi an. Vegetative Anomalien in der Wachstumskammer Ost registriert. Ah, vegetative Anomalien. Weißt du, was ich sag? Das ganze scheiß Raumschiff ist voller Anomalien. Anomaliehausen, wenn du mich fragst. Wo muss ich denn hin? Sag mal, wo ich hin muss. Da ins Eck muss ich hinten. Gut, laufen wir ins Eck hinten. Wetten, dass gleich wieder 180 Viecher kommen? Anomalie registriert. Quarantäne wurde aktiviert. Toll. Weg mit deine Haxen! Schnauze, Mistviech. Was ist jetzt da herin wieder los? Hey, ich hab grad rausgefunden, wie man Munition sparen kann, indem dass man die Kisten grabt und einfach irgendwo hinwirft. Stase, wir brauchen Stase. Stase-Modul, ja. Wer immer da grad? Herr Hermann, vergelt's Gott für den Euro. Vergelt's Gott für den Euro. Oh. Ja, wir müssen mal looten. Ich weiß schon, mir geht die Luft aus, mir geht hart die Luft aus, aber ich muss looten. Leute, ohne Looten geht hier gar nichts. So, jetzt müssen wir so looten gehen. Warum geht denn jetzt auf einmal meine Luft wieder? Das verstehe ich jetzt nicht ganz. Weißt du, wo muss ich denn hin? In den Aufzug rein, sag doch das! Los mit dir, Zuführung! Nährstofffass wird ersetzt. Nährstoffzufuhr einleiten? Das hätt ich vielleicht nicht da sollen. Bin mir nicht sicher. Ah. So, währenddessen wir Aufzug fahren, schauen wir, wo wir hin müssen. Müssen wir hin? Wir müssen Ebene 2, wir müssen ganz auf, ganz auf müssen wir. Ganz auf, 03, so. Auf in Stock 3, passt. Wir fahren schon vier Aufzug. Gell, wir fahren schon vier Aufzug. Vorher, weil grad so eine schöne Ruhe ist, wollte ich übrigens erklären, dass wir mir am Montag oder am Freitag Soma spielen werden. Ja, ist ein anderes Spiel wie das, weil das da ist mir schon wieder zu oft dasselbe. Ja, wir werden Dead Space zu Ende spielen, aber ein bisschen Abwechslung, weißt du eh. Dann schaut nämlich die nächste. Was tut denn da schon wieder so komisch umeinander batzen? Hau doch ab mit deinem Scheiß! Was ist das da? Wo muss ich hin? Schon wieder runter, oder was? Warum denn? Ich weiß eigentlich gar nicht, warum ich diese komischen armen Teufel, die wo da dort liegen, warum ich die so zerpimmelt, aber das ist offensichtlich Auftrag des Spiels. Weil das Viech erschossen hast, deswegen passt die Luft. Was, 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 was? Oberland, ach, die produzieren die Luft quasi. Jetzt hab ich's verstanden. Ja, geil, Bifi. Techniker Birger, schneid mir noch ein schönes zartes Ripperl aus für den Sonntagsbraten. Saures Ripperl? Ich hab mir heute übrigens 2,5 Kilo Ripperl gekauft. Bei der Fleischfachverkäuferin, beziehungsweise beim Fleischfachverkäufer meines Vertrauens. Um genau zu sein. Da liegt ein Haufen Zeug und keiner sagt was. Der Hydrostation, Dr. Cross. Irgendwas Großes hat die Hülle in der Nähe des Lebensmittellagers gerammt. Das war kein verirrter Asteroid. Das Geräusch kenne ich. Aber es war groß und schwer. Ich melde mich wieder, sobald ich mehr weiß. Zuhören, zuhören, Leute. Irgendwas Großes und Schweres. Ich weiß nicht, wie sehr, dass sie mich jetzt noch darauf aufmerksam machen wollen, dass da irgendwo was Großes und Schweres ist. Ich weiß nicht, wie oft, dass sie mich noch darauf aufmerksam machen wollen. Ich weiß nicht. Aber auf alle Fälle haben wir gerade rausgefunden, dass diese komischen Gichtviecher, die da diese Scheiße da umeinander spritzen, spritzen. Oh Gott. Ich hör doch da schon wieder irgendein Gichtelviech. Wo bist denn? Wo muss ich hin? Da, ja, jetzt machen wir hier Luft. Nährstofffass wird ersetzt. Ja, Nährstofffass. Nährstofffass, tust du mir ins Herz da. Irgendwo ist da noch so ein Viech. Irgendwo ist da noch so ein Viech. Da muss ich ums Eck. Da muss ich wieder da hie, oder was? Ich versteh's net. Ich versteh's net. Ich versteh's net, weil ich's net versteh. Irgendwo schreit doch da noch so e Mistviech umenanner. Das muss ja irgendwo da in dem Raum sei. Wo is denn? Ach, da unten drin! Du Arschloch-Zigeiner, wie kumm ich da rein? Da gehst her. Da gehst her. Das hammer glei. Du, das tut mir wirklich leid, aber das hilft uns alles nix. Wieso? Ja, da müssen wir zuerst aufmachen. Senfgeier. Obacht, ich glaub, es kommt was Großes und Schweres. Sag's mir lieber noch e paar Mal, weil... Nährstofffass wird ersetzt. Ja, Nährstofffass wird ersetzt. Da sitzt aber der dicke Gichtel unten. Den müssen wir weg da. Ja, jetzt mach mal auf da. Ja, Kruzifix, wie soll denn das? Wie soll denn das vonstatten gehen da? Was ist das denn? Bornland, Spendenaufruf für einen Fotoapparat in Dead Space. Das dann dunkle Stellen aus. Ja, ja, okay. Was muss ich denn da jetzt tun? Was muss ich denn da jetzt tun? Mal, ah, wart einmal. Da han doch irgendwo en Haufen so Feierdinger umenanner gelegen. En Haufen so Feierzeig. Jetzt pass mal Obacht. Jetzt pass mal Obacht. Wenn da das Ding runnergelassen wird, das werden wir ihm jetzt gleich verzeihen. Und zuerst dun wir sauber ablooten. Da waren doch so, was soll denn da jetzt sein? Wie er halt den Loot übersehen. Was für ein Loot? Ich hab kein Loot übersehen. Was für ein Loot? Ich seh kein Loot. Da ist kein Loot. So, jetzt sag mir mal genau, was ich tue. Also jetzt schauen wir mal, was da genau passiert, okay? Jetzt werden wir mal genau die Umgebung beobachten, was da passiert. Ich bin Pro-Gamer. Wo muss ich da hin? Nährstofffass wird ersetzt. Okay, das geht so kurz auf. Also, wenn du mich fragst, was hilft mir das jetzt da? Ich bin mir nicht sicher. Ich hab ein großes, schweres Ding, das ab und zu umeinander springt. Die Fässer waren im dritten Stock drummen. Ja, ich wollt grad sagen, ich glaub, ich müsst mir diese Fässer ersetzen mit diesem Explosionsscheiß. Und jetzt pass auf, da fahren wir jetzt mal wieder ganz auf, weil die han ja nicht zur Gaudi da so viel von denen umeinander gestanden. Und dann dun wir dem so lang diese Scheiße drucken, bis ihm die Explosionstrümmer um die Owaschel haut. Oh, war nicht im dritten Stock, war im zweiten. Irgendwo war's auf alle. Leute, das kriegen wir mir schon raus. Gemeinsam sind wir stark. Ja, genau. Selten so eine stockschwule Scheiße gelabert. So. Wo hammer? Servus, bin der Birger, ihr hätt jetzt Zeit. Ah ja, da liegen drei solche Dinge. Okay, wo müssen die hin? Nicht runnerrollen! Nein! Da ist verschlossen. Wo ist jetzt der Schund? Mann, jetzt ist das Ding da runnergefallen. Stasi-Modul? Stasi-Modul. Ist auch keine so eine blöde Idee. Wenn ich jetzt da keinen Behälter von denen komischen Kastel da find, dann. Loot! Oh, Energieknoten schon wieder. Bank hat keinen Kredit mehr gegeben, deswegen gerade zurück. Massi, jetzt bin ich aber enttäuscht. Hashtag geiler Wichser. Hey, da waren wir. Oh, leck, Alter! Du Wichser, Motherfucker! Ah! Da waren wir noch nicht. Und wo ich da? Ich muss da, ich muss scheißen! Ich muss scheißen! Ich kann nicht zielen! Wieso kann ich nicht zielen? Ziel halt! Ziel halt! Das heißt zielen, du Mongo! Ja, ist ja gut! Alter! Weißt du, da cool mackert's umeinander, dann passiert ewig nix und dann pimmelt der andere Kackwurm aus seinem geschissenen Arschloch raus. Ich krieg einen Vogel mit denen Leuten. Warum ziel ich denn da herin auf einmal wieder wie ein Narrischer? Also die Maussteuerung macht mich total fertig. Macht mich total fertig. Da waren wir noch nicht. Ich bin mir auch ziemlich sicher, dass wir da hinten vorne nicht her müssen, aber das ist ja jetzt wurscht. Wir müssen mal weitermachen. Ich bin Pro-Gamer, wir machen mal weiter. Ich bin Pro-Gamer, ich brauche ein Medipack. Ah, zuhören. Stellvertretender Chief Engineer. Ich kam hier runter, weil ich Dr. Elizabeth Cross suchte, aber sie ist nicht hier. Eigentlich ist überhaupt niemand hier. Nur noch mehr dieser organischen Scheiße. Ich gehe jetzt weiter zum Schürfdeck. Das ist so ziemlich der einzige Ort, an dem ich noch nicht nachgesehen habe. Da müssen wir nicht hin. Nein, da müssen wir nicht hin. Er ist auf alle Fälle zum Schürfdeck gegangen. Das ist gut. Ich glaube, er hat Schorf am Po. Bin mir nicht sicher, aber ich glaube, er hat Schorf am Po. Da schau dir das an! Sobald ich in der Pampe da drin umeinander, in dieser Rotze, in dieser Wichse, muss ich schon fast sagen, umeinander renn, dann lenkt mein Ding umeinander wie ein Narrischer. Dev, habe dritt Grüße aus Aham. Special Greets, Mister Dev, vergelt's Gott für dein Euro und Special Greets aus Landau. Nevo. Nevo. So. Das Problem ist nicht, dass mir die Fassler setzen müssen. Das Problem ist, dass ich Pro-Gamer bin und keine Ahnung hab, was ich hier tue. So, da können wir dann speichern, das haben wir auch rausgefunden. Ja, müssen wir wieder oben. Nehmen das Stasi-Modul her. Sauberes Stasi-Modul. Das vergiss ich nämlich immer. Das vergiss ich nämlich auch bei den Viecher. Ich glaub, die Viecher haben zwei Ettinger gesucht. Ja, ich glaub auch. Ein Ettinger Dosenradler. Sauberes Ettinger Dosenradler, dann schaust du aus wie die. Und dann komm ich auch so. Und jetzt pass auf. Nährstoff. Nährstofffass wird ersetzt. So, jetzt tust du mal langsam. Hier, Jacko. Was ist denn das schon wieder? Dassi! Was, wenn der Massi nicht kann, dann kommt der Dassi und zerpimmelt wieder alles. Was da? Massi, nimm halt dann. Bester Mann. Hört halt jetzt einfach einmal auf mit einem Scheiß. Was war denn das? So, was müssen wir jetzt da? Jetzt müssen wir wieder aufidüsen. Schön, müssen wir wieder aufidüsen. Jetzt haben wir ihn zerpimmelt, jetzt müssen wir auf. Hätte ich auch früher drauf kommen können, aber wie wir alle wissen, ich bin Pro-Gamer. Da geht gar nix. Wo müssen wir hin? Wo müssen wir hin? Da müssen wir hin. Hops 111! Alter, das lese ich nicht, das ist mir zu viel Text. Aber merci für den Zwickel. Sind drei Väter im Kreißsaal, eine. Das dauert mir zu lang. Kann ich nicht lesen. Das ist zu viel zum Lesen. Tut mir leid, weil der schreibt so, weiß ich nicht, hättest du gleich Herr der Ringe 3 geschickt. Alle drei Teile. Jetzt müssen wir da hinten, wo wir das Viech da grad, haben wir eh schon zerpimmelt. Weißt? Haben wir das Viech eh schon zerpimmelt, fehlt sich nix, kann nix mehr passieren. So ist's recht. Herr Gerwing, Grüße aus Breitengüßbach. Breitengüßbach. Alter, was ist denn scheiß Breitengüßbach? Ich hab mit denen schon nicht mehr im Leben gehört. Aber Grüße aus Landau. Vergelt's Gott für den Zwickel, Alter. Jetzt geht's zu da. Ja, deswegen geht die Steuerung wahrscheinlich nicht, weil der Wurm sowieso ins Loch reinpimmelt. So, irgendwo da war Speicherstation. Wake! Ich bin der Birger und ich bin ein Pro-Gamer. 5 Sekunden später, wo muss ich denn überhaupt hin? Das gefällt euch wieder, gell? Das gefällt euch wieder. Jetzt tust du mir dein Stasi-Modul her, so ist's recht. So, wo müssen wir hin? Eintritt Schwerelosigkeit. Sicherheitshalber schickt man mal die Kisten vor. Okay. Kann nix passieren. Du, da kann. Ah ja, wir müssen schon wieder da. Ach, da ist jetzt Strom. Was ist der Strom, Alter? Mag nix wissen von Strom. Kennst du das? Wieso kann ich da nicht hinpimmeln? Entschuldigen Sie, ich darf da gern aufizipfen. Hallo? Hallo? Ah, dann da zipfen. Wenn wir da zipfen. So. Wahrscheinlich sterben wir jetzt ganz dreckert, weil ich nicht gespeichert hab und wieder nicht aufpasse auf irgendeinen Scheiß da. Was ist jetzt das da? Oder wenn jetzt noch irgendein Viech kommt? Alex! Vergelt's Gott für den Zehner! Das ist mir zu viel zum Lesen, ich sag das, wie's ist. Wo muss ich denn hin? Oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich stirb gleich. Bin grad über mein Kopf gestolpert. Mir hat's die Kniescheiben nausgehauen. Aber das Schlimme ist, dass sich mein Gustl verschüttet. Hier spricht Temple. Kann ich um eine Schweigeminute bitten für den armen Gustl? Schweigeminute im Chat und in die Donations für den Gustl. Geschissen auf verdammte Kniescheiben, aber den Gustl, wenn's zusammenhaut, dann hat der Spaß ein Loch. Endgültig, da ist Ruhe. Schnauze, 1 Minute ab jetzt. Und die Minute ist um und wir beenden sie mit Muskatnuss! So. Cross suchte, aber sie ist nicht hier. Eigentlich ist überhaupt niemand hier. Nur noch mehr dieser organischen Scheiße. Ich gehe jetzt weiter zum Schürfdeck. Das ist so ziemlich der einzige Ort, an dem ich noch nicht nachgesehen habe. Schürfdeck. Er möcht einfach immer ins Schürfdeck und ich weiß nicht. Schreibt's mir lieber, schreibt's mir lieber. Hashtag Pray for Gustl, gfallt mir gut. Beck One Black, Pray for Gustl. Gfallt mir gut, gfallt mir gut. Des tun mer. Wo bin ich jetzt wieder hin? Bin ich jetzt wieder in die falsche Richtung glaufe? Na, Kruzifix, Alter. So. Weißt, diese Geschicklichkeitsspielchen, die gehen mir dermaßen auf den Sack. Bin ich jetzt wieder zurückgelaufen? Mein Gott, fuck me. Hä? Das Ding zeigt mir aber, dass ich da hin muss. Was soll ich denn jetzt da? Wo muss ich denn jetzt hin? Möcht er mich jetzt wieder in den Scheiß da oben schicken? Mein Kruzifix, Alter, fick dich doch. Ja, von oben, da müssen wir die Scheiße nochmal machen. Es hilft sowieso nicht. Es hilft sowieso nicht. Dabei pray for Gustl. Pray fürs Gustl. So. Nährstofffass wird ersetzt. Ja, ist schon recht. Nährstofffass wird in den Anus gestrullert. Aufgabe erfüllt. So. Mund abputzen, weiter geht's. Mund abputzen, weiter geht's. Ja. So, wo haben wir hin müssen? In den dritten oder in den zweiten? Ich glaub, in den zweiten. Ich weiß. Ich weiß nicht, aber jetzt speichern wir mal. Ja, tun wir das, weil da müssen wir nämlich den Affen da unten nicht den ganzen Tag ins Gesicht zipfen, damit da mal was vorwärts geht. Damit da mal was vorwärts geht! Hä? Verstehst mich? Verstehst mich? So, hier, Speicherstation. Ich hätt's noch ein bissl kreislicher ums Eck platziert, damit man's ja nicht sieht. Kruzifix. Dead for Space Macher. Dead for Space, ich bin also ein Depp. Dead Space Macher. Dead for Space, weil da überall Pray for Gustl steht. Ich Volldepp. Anderster 93. So wie Gustl. Ja. Die Gedenkminute war wichtig. Ja, jeder, der das irgendwie lustig findet, das ist nicht lustig. Jetzt mal. Jetzt mal. Ich hab euch übrigens auch jahrelang angelogen, monatelang angelogen. Jetzt mal, wenn der Preis mit der Gabel ins Würstel einwergelt, oder besser gesagt mit dem Messer einwergelt, jetzt mal, wenn er's mit Brie überbackt, jetzt mal, wenn er, weiß ich nicht, Leberkas mit Kas überbackt, jedes einzelne Mal stirbt nicht ein Katzenbaby oder irgendwas anderes, sondern ein Gustl fallt oben. Alex, danke, pray for Gustl. Hab en Neuer. Passt. Da sag ich, Gratulation. So, Stasisstation. Offensichtlich ist die Stasisstation da ganz wichtig. Schwerelosigkeit. Ja, ja. Schwerelosigkeit hier, Schwerelosigkeit da und die ganze Schwerelosigkeitsschar. Oberlandler, bist im Fleischlager vom Vinzenz Mur. Wer ist denn der Vinzenz Mur gleich wieder? Da hast du mich jetzt erwischt, weil ich nimmer weiß, wer das ist. Der Name sagt mir was, aber ich kann ihn nimmer zuordnen. So, jetzt ist die Frage, ja, jetzt schauen wir mal. Mein Gott, meine Maus spackt da umeinander. Wo müssen wir hin? Da müssen wir dann da hin und dann müssen wir wo hin? Da rein wahrscheinlich, oder? Da können wir uns da reinporten. Ich weiß doch auch nicht. Ich weiß doch auch nicht. Ja, jetzt pass auf. Wahrscheinlich sterben wir einfach wieder dreckig. Machen wir jetzt so. Und dann gehen wir rechts und dann pimmeln wir da rein. Jawohl. Das ist ja schon mal Fortschritt. Fortschritt. Das war jetzt eher weniger Fortschritt, aber das passt schon. Haben wir schon hingekriegt, haben wir schon hingekriegt. So, jetzt da war irgendwas Blaues. Was ist das da? Was ist das da? So. Ausschalten. Ja, was hilft mir das jetzt? Toll. Herr Pöllmann, hey Birger, alter Saubeidel, ich bin wieder am Start. Franziska! Franziska! Ich find das eigentlich so faszinierend, das muss ich jetzt an der Stelle einmal kurz sagen. Ich find das eigentlich so faszinierend, dass ich wirklich für einen Witz, der jetzt dann ein Jahr alt wird, immer noch drüber gelacht wird. Heisel und Franziska. Franziska! Wo ist denn Heisel? Das weiß ich nicht, da hab ich reingeknödelt. Da schnauft schon wieder irgendein Spacken, ich hör ihn. Ich hör ihn ganz genau. Ich hör ihn, ist es der? Nein. Schauen wir mal. So, wir. Viech, ich hör's, ich hör's, Viech. Wo ist Viech? Oh je. Das war die letzte Einheit. Die Atmosphärensteuerung hat einen Schalter, mit dem du das Sauerstoffrecycling neu starten kannst. Sobald die Luft sauber ist, kannst du ins Lebensmittellager. Isaac, ich hab mir diese Berichte durchgelesen. Die Crew fing an, Massenhalluzinationen zu haben und jetzt... Naja, ich dachte eben, ich hätte meinen Bruder auf einem Sicherheitsmonitor gesehen, aber Das ist völlig unmöglich. Aufgabe hinzugefügt. Seh ich do, wo ich do grob hin muss? Spring emol, spring emol do. Sie hat ihren Bruder gesehen. Und jetzt haben wir die Sauerstoffkacke irgendwie aktiviert. Was? Wo zeigt denn das Klump hin? Oh, oh, nicht in den Stachel rein. Der Bernd Lanz, jawohl, das Programmer-Shirt ist im Shop und das wollte ich eigentlich erst sagen, wenn ich's selber auch hab. Aber meins ist noch nicht da. Vergelt's Gott an der Stelle. Das zeig ich euch am Freitag oder nächsten Montag, je nachdem, wann ich da bin. So, wo muss ich hin? Hoppala, gleich, Vinzenz muss, der Metzger aus Minga, der Storreiche. Um ehrlich zu sein, das weiß ich nicht. Ich kenn bloß den storreichen Würstelsepp aus Minga. Das ist der Höhnesul, der seine Bratwürst verkauft, der Zigeuner, der. Weil das darf ich wahrscheinlich wieder nicht laut sagen. Kruzifix, wieso die nicht auszuspringen? Mister M! Ihre Anfrage, wo ist ein Heisel? Der Ort Heisel befindet sich hinter dem Pluto, die dritte Tür rechts. Stimmt. Aber mittlerweile ist Heisel kaputt, weil, wie gesagt, die Franziska hat eine saubere Atomwurscht eingeknädelt. Und hat das Scheißhaus quasi zerpimmelt. Verstehst? Alex, hier, Gustl für die. Vergelt's Gott. Den lass ich mir schmecken, Alex. Das sag dir ich. Jetzt pass mal Obacht da. Wo muss ich denn hin? Ich kenn mich keinen Stecker nicht aus in der Scheißbude da herin. Das ist der Wahnsinn. Soll ich denn da auskennen? Oben wieder ins Scheißloch. Ja, spring. So, da schauen wir gut aus. Der Hermann! Vergelt's Gott! Dritt, du Pro-Gamer! Ja, was anderes hab ich auch nicht erwartet, außer Dritt, du Pro-Gamer. Das ist wichtig. Der Herr Fabian Meyer schreibt, Dere, schreib ich zurück. Nein, schreiben tu ich nicht, aber ich schrei. Dere! So, wo sind wir? Wieder durchs, wehe, das Wurmviech kommt jetzt nochmal. Das halt ich für eine Lüge. Das halt ich für eine Lüge. Leute, das halt ich für eine Lüge. The worm is a lie. Wer weiß, wo das Zitat her ist, bloß nicht mit Worm, sondern mit Cake. Sind Leute da, die das wissen? The cake is a lie. Weiß jemand, was? Wie und so? Balance, ja, das ist jetzt blöd gelaufen mit dem Shirt. Ja, totale Scheiße. Die Hälfte sowieso nicht. Müssen wir auch nicht weiter drüber schmatzen. Speichert man lieber mal. Speichert man lieber Runden. Speichert man mir Runden. So, haben wir alles. Was ist jetzt da? Kann ich mich jetzt da mal Runden aufführen? Wo muss ich denn hin? Muss ich obi? Obi müssen wir. Leute, müssen wir wieder obi, Etage 1. So, lala. So, der la. So schaut's aus. Easy. Leute schreiben Portal. Ja, wenigstens ein paar Leute, die Ahnung haben. Wenigstens ein paar. Wer kennt ein Portal nicht? Ist die Frage, kennt jemand Portal nicht? Ich darf das ruhig sagen, ist keine Schande, deswegen bin ich da und klär euch auf. Mach ja How to Portal. Was grunzt denn da schon wieder? Hey, gut schlumpfen! Ah, da pack ich mir lieber den Großen aus. Wart, das Telefon klingelt, der Höhnesul ruft an und möcht, dass der Scheiße da Würscht mache. Ich komm gleich wieder. Ja, ich weiß, dass ein Haufen Bayern-Fans da sind. Ich weiß. Wie steht's denn überhaupt? Jetzt weiß ich, weißt du, was mir jetzt grad einfällt? Weißt du, was mir jetzt grad einfällt? Weißt du, was mir jetzt im Moment grad einfällt? Die ganze Zeit im Hinterköpfchen überlege ich schon, ja, das soll ich nicht jetzt falsch verstehen. Die ganze Zeit überlege ich schon, hey, normalerweise sind wir doch 1100 Leute. Wo haben denn heute die anderen 300? Wo haben denn heute die anderen 300? Wo haben denn die heute? Ja, fuck, heute spielt Bayern gegen Liverpool. Das ist wahrscheinlich der Grund. Jetzt wissen wir das auch. Jetzt wissen wir das auch. Gibt's doch so viele Bayern-Fans. Hat wirklich Fußball so eine große Bedeutung, dass ich gleich 30 Prozent der Zuschauer verliere? Ganz ehrlich, ist ja eh klar, ist ja eh klar. Weißt du, wenn Bayern gegen Liverpool, wie steht's denn da überhaupt? Weiß das jemand? Weiß das jemand? Haben wir da mal einen Stand da? 0:0. Hä? Ich würd sagen 0:0. Aber da scheißt ja jeder wenig in die Hosen. Der Klopp scheißt ein wenig in die Hosen. Da hab ich, was ist der Bayern-Trainer überhaupt? Ich hab keine, Kovac, glaub ich. Scheißt in seine Hosen. Ich glaub auch so ein bissel, dass der Klopp in Kovac seine Hosen scheißt. Und Und der Klopp in Kovac sei Hosen und der Kovac in Klopp sei Hosen. Es ist so ein gegenseitiges Anscheißen. Ich bin's 300, das ist Weißbier! Leck, ist das lang her, Alter. Das hat jetzt dann bald, das hat in 2 Jahren sein 10-jähriges Jubiläum. Alter, da war ich 22, wie ich das, oder 20 war ich da, wie ich das Video gemacht hab, oder 24, ich weiß es nicht. Ist ja wurscht. Herr Geilbiffi, vergelt's Gott für 1,50 Euro. Wenn das Wurmviech wieder kommt, dann zeig ihm dein Vieh. Der Schwanzvergleich! An dieser Stelle erstmal, as always, jetzt kann der Rest einmal ein neues Bier holen gehen oder bieseln gehen oder sonst irgendwas. Jetzt gibt's einmal eine Minute einen Schmatz meinerseits, nämlich wie immer noch einer Stunde. Kathi, servus Birger, bin einmal wieder da. Aber Kathi, Servus Birger, bin amoi wieder do. Vergelt's Gott für deinen Fünfer. Allerdings muss ich ganz ehrlich gestehen, der Kathi 13, hast du deinen Namen geändert? Weil der Kathi 13 ist mir jetzt nicht so bekannt. Verzeihung. Aber gut. Andi, scheiß auf Fußball, MotoGP ist viel geiler. Ich kann mit beiden nix anfangen. Fußball, MotoGP is viel geiler. Ich kann mit beiden nix anfangen, muss ich ganz ehrlich sagen. Mit Motorsport tatsächlich noch weniger als mit Fußball, muss ich ganz ehrlich sagen. An dieser Stelle, meine sehr verehrten Damen und Herren, trotz Bayern-Spiel sitzen da 900 Leute herin, inklusive Twitch, okay? Das muss ich immer dazu sagen. Vielen herzlichen Dank, as always. Wenn's euch gefallen hat bis jetzt, dann druckt's da unten auf den Daumen nach oben. Das tät mich narrisch fett freuen. Das kostet überhaupt kein Geld nicht. Dann, was mir heut sehr gut gefällt, ist, die Donations halten sich heut sehr in Grenzen. Das heißt, im Vergleich zu normal, ja, die Leute, die normal da sind, die wissen, dass ich normal keine fünf Wörter schmatzen kann, ohne dass die ganze Zeit blablabla kommt. Vielen Dank, das ist sehr angenehm heut zum Zocken. Gefällt mir sehr. Vielen, vielen herzlichen Dank natürlich trotzdem, das ist ja wohl eh klar. Und merci fürs Weitersagen und fürs Teilen. Und es freut mich wirklich narrisch, dass trotz Bayern-Spiel knapp 900 Leute da herin haben. Das ist wirklich absolut hier brutalster Scheiß. Und Smurf, Halbzeit, Frauenfußball, zwinker, zwinker. Und vielen herzlichen Dank, das bedeutet mir sehr viel. Das zeigt noch einmal mehr, wie viel Bock, dass ihr auf die Scheiße habt. Und weißt eh, was ist. Weißt eh, was ist. Der Sprocknik, nein, die Sprocknik 90, die Laura schreibt, verschrei's nicht, Birger. Nein, da brauch ich nix verschreien, die Leute wissen's, ja. Naja, ich hab kein Sky, Anstoß war um 9. 9, vor 3 Minuten. Also die haben, glaub ich, ach, das ist ja Champions League. Champions League geht ja erst um 9 an. Das sind sogar noch die Sachen, die ich auch noch weiß. Was ist das überhaupt? Achtelfinale. Achtelfinale, Viertelfinale, ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Oder es geht ums Viertelfinale. Irgendwie so. Ist ja total wurscht. Trotzdem an dieser Stelle, wenn's euch gefällt. Fipsi! So hat mein alter Hund geheißen. Fips. Grüß aus Österreich. Special Greets an meine Lieblingsnachbarn. Vergelt's Gott für den Zwickel, der Louis. Damen und Herren. Ah, scheiße, zefix. Burm und Dirndln, vergelt's Gott fürs Zuschauen. Ich hoffe, es macht euch Spaß. Wenn's euch genauso viel Spaß macht wie mir, dann lasst ein Like da. Wenn's noch kein Abo da lassen habt, dann druckt's auf den Abonnieren-Button. Und jetzt ganz wichtig, für die Leute, die schon ein Abo da lassen haben, aber vielleicht Glocken vergessen haben und aber gern benachrichtigt werden wollen, ne? Wenn ich live gehe, dann aktivierst du die Glocke, dann kriegst du, wenn ich mit meinem Livestream online gehe oder den ankündige, dann kriegst du ganz gepflegt eine Benachrichtigung, dass ich jetzt online bin, ja? Ansonsten für alle, jeden Montag, Mittwoch und momentan meistens Freitag um 8. Keine Knierscheiben, kein Radlfahren, darf ich sagen. Tja, keine Knierscheiben, kein Dreirad. Der Kreuzbot, vergelt's Gott. So, was muss ich sagen? Stefan, die Franziska ist aber nur original mit 13 R. Come on, Liverpool. Habe Dritt aus Wien. Stefan, vergelt's Gott as always und Hashtag Come on Liverpool. Ich bin ehrlich gesagt auch für Liverpool. So. Jetzt trinken wir mal noch eine Runde auf euch. Vergelt's Gott an alle Mitglieder, die dem Vollbier-Squad beigetreten sind. Vergelt's Gott für alle Donations, vergelt's Gott für alle Likes, vergelt's Gott für die ganzen letzten 1,5 Jahr, as always. Vergelt's Gott an die Frau Gewalt für ihren Special-Krug. Und falls jetzt wieder irgendwelche Fragen kämen oder irgendwelche lustigen Leute, die sagen: „Warum trinkst du aus einem Krug? Musst dein Biertrinker-Image bewahren.“ Na, ich zeig freiwillig her, dass da ein Wasser drin ist, weil ich halt nun mal sehr viel schmatz und da muss ich halt einmal was trinken. Okay? Ist das genehm? Ja, ich hab einfach den Storkrug in der Hand, nicht um mein Biertrinker-Image zu bewahren, sondern weil's ein sehr liebes Geschenk von einer Zuschauerin war und aus die Maus. Okay? So, jetzt haben wir das auch. Und jetzt werden wir ein bissel einizwitschern. Halt, das war falsch. Einitüdeln. Dann ist der alla. Jetzt ziehen wir nochmal von unserer Pipp. Und dann müsste langsam mal wieder jeder zurückgekommen sein von seiner Bieselpause. Und Dann gehn mer weiter, mal Viecher zu pimmeln, okay? Birger, Metal und Gustl. Herr Kiring Sora, egal. Vergelt's Gott für den Zwickel. Herr Apokalypsos, was ist schwarz und fliegt 1000? A Düsennasenbohrer. Das Wort darf ich nimmer sagen. Da ist YouTube ganz, ganz böse. So, Freunde der Sonne, wir haben nachgeladen, weiter geht's. Tja, und was müssen wir da nach unserer Pause? Natürlich müssen wir erst einmal eine kleine Runde Lift fahren. Eine kleine Runde Lift fahren, okay? Jetzt mach mal einen Meterbu. Ich bin ja schon dabei. Ich bin ja schon dabei. Ich mag auf alle Fälle sehen, was das Riesenviech ist. Hoppala, vielleicht sollt mer den Screen auch noch umschalten. Das wär vielleicht einmal nicht schlecht, wenn's das automatisch kennen tät. Aber gut. Ich kann euch ja die lustige Hörgeschichte erzählen. So, da müssen wir um. Wir lassen gleich mal großes Gerät heraus, großes Gerät. Aber einen schmeißen wir umeinander, okay? Und tschüss! Habe die Ehre, servus, grüßt euch. Da war doch eine Werkbank drin, oder? Ja, natürlich war da eine Werkbank drin. Diese Werkbank. Wir haben ja einen Energieknoten gefunden. Den bauen wir jetzt halt irgendwo ein. Wo bauen wir den ein? Ich weiß auch nicht, wo wir den einbauen. Plasma-Cutter. Der Plasma-Cutter ist eh schon so brutal. Da kriegst du einen Vogel, wie brutal das der ist. Haben wir die Scheiße, oh. Kinesemodul, Stasemodul, Energie, Dauer. Rig, kann man den noch mehr updaten? Ja, tatsächlich. Da kann man die Luft- und Trefferpunkte updaten. Ich brauch kein TP! Brauch keine Energie! Ich bin Pro-Gamer! Hallo? Das Spiel ist ein bissel zusammengestrahlt, hä? Wir haben ja drei Energieknoten. Wo kommen die her? Der Grudjak, vergelt's Gott für den Euro. So, Plasma-Cutter, wenn wir mir da natürlich, wir können keinen Schaden mehr ausbauen. Das gefällt mir nicht, das gefällt mir nicht, das gefällt mir nicht. Aber ein Kapazitätspunkt, den bauen wir noch aus, dann können wir noch mehr, wie soll ich sagen, noch mehr Mun einstecken und die anderen zwei stecken wir in Strahlenkanonen. Ja, so schaut's nämlich aus. Und den hauen wir da einer. Was ist das da? Nachladen ist um 0,15 Sekunden erhöht. Willst du mich verarschen? Wen interessiert ein scheiß 0,15 Sekunden? Bis dahin pimmelt ich dem Scheißviech 40 Mal ins Gesicht, dass es sagt: „Alter, hör auf, hauen mir da auf YouPorn.“ Muss ich selber kurz lachen. Ja, den hauen wir halt in so einen Knoten rein. Wir müssen es eh irgendwo reinhauen. Das hilft ja sowieso nicht. Du, das hilft ja sowieso nicht. Haben wir überhaupt gespeichert schon wieder? Haben wir gespeichert? Kann man da überhaupt irgendwo speichern? Ich weiß nicht. Was ist da los? Läuft bei mir. 38. Habe die Ehre, vergelt's Gott für den Euro. Wo müssen wir hin? Wo müssen wir hin? Los geht's. Ab in die Tür. Ab in die Tür. Ich glaub. Isaac, wo bist du? Hilf mir! Isaac, weiß ich nicht. Das hört sich nicht nach einem Hilferuf an, das hört sich an, als wär's am Fauchen. Isaac, wo bist du? Hilf mir! Bei wosen? Dass ich dir einen Samen aus der Fresse putz, du. Triple BB! Was ist meistens weiß und schmatzt gramm für einen Preis? Das stimmt. Da hab ich jetzt ein bissel überlegen müssen, kurz. So. Wo müssen wir hin? Speichern, alles fein. Wo müssen wir hin? Wo müssen wir hin? So, geht jetzt das Ding da? Sämtliche Luftschächte werden geflutet. Stickstoff- und Sauerstoffsättigung werden wiederhergestellt. Abschottung des Lebensmittellagers aufgehoben. Merci, Leute, ich kann leider nichts lesen. Luftfilter aktiviert. Wo müssen wir jetzt hin? Lass mich raten, wir müssen wieder Aufzug fahren. Oder? Na, hinten ist er. Oh. Ah nein, da geht's jetzt wieder außer. Ich mag nicht außer. Da draußen ist scheiße, da können wir aber. Oh, nicht gut. Wenn da schon so viel Loot liegt, nicht gut. Nicht gut. Logbuch der Hydrostation. Hier spricht Dr. Cross. Ich kann kaum glauben, was ich hier sehe. Verrückt, total verrückt. Ich werde jetzt zum Schürfdeck gehen. Angeblich kommen alle Überlebenden dorthin. Jacob, ich warte da auf dich. Und wenn Minderjährige fragen so: „Hey, was tust du da?“ Ich wink. Grinsen und winken. Gute Tarnung. Ich hab das Gefühl, wir müssen einen Plasma-Cutter nehmen, weil jetzt, glaub ich, kommt nämlich der Herr Leviathan oder Leviathan oder was auch immer. Oh, der Nährstofffilter. Okay, gibt's da sonst irgendwas? Okay, Medipack mit. Unbekanntes Antigen ins Filtersystem injiziert. Oh, oh. Aufgabe erfüllt. Das ist schon mal gute Nachricht. Das ist schon mal gute Nachricht. Verdammt. Das Gift war nicht stark genug. Es lebt immer noch. Rein da und mach es unschädlich, bevor es das ganze Schiff kontaminiert. Habe die Ehre, Bernie. So, wir müssen wieder irgendwas ausschalten, weil das Gift wieder nicht gelangt hat. Hey, was ganz was Neues. Was ist denn das? Ich weiß nicht, ich glaub, ich hab zu viel gekokst. Eintritt Schwerelosigkeit. Bäh, was ist denn das? Ein riesengroßes Arschloch. Bäh, ein riesengroßer Anus. Es sind sogar drei. Und da stellt sich mir wieder die Frage, was zur Hölle ist die Mehrzahl von Anus? Anüsse, Anüschen, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Was soll jetzt da tun? Was soll jetzt da tun? Was tust du mir da hier? Was tust du mir da hier? Herr Gerwin, sitzt in meinem LKW am Arsch der Welt. Ernsthaft jetzt, oder was? Hast du grad quasi gerastet und schaust mir zu. Ist aber cool, wenn ich da dei Abendunterhaltung bin. Das freut mich tatsächlich. Hört's nicht so auf gleichzeitig. You spin me right, right, round, round, round. Was passiert denn, wenn man den Kopf in das Arschloch reischießt? Peng, peng! Aha, der Kopf bleibt einfach hängen. Ist eh klar. Damn you, physics! Wo leck, ist der weit weg? Der schaut aus, als wär er direkt vor mir. Ich weiß jetzt eigentlich gar nicht so recht, wie man. Alter! Renn mal! Das? Zerpimmelung von Pimmeln. Interessant. Was kommt jetzt da jetzt, Digga? Mister Wurm, geh außer da! Was bin ich jetzt hier? Auf zwei Schläge, das glaubst du selber nicht. Warte, was geht denn eigentlich mit der Physik? Ah, fast, fast. Vergelt's Gott für die Donation, ich hab's grad nicht gesehen, tut mir leid. Ja, Wurmi, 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 Wurm. Nehmen wir jetzt den. Dann gehen wir da hin. Und dann treffen wir nicht und dann kriegen wir wieder eine aufs Maul, weil's eh wurscht ist. You spin my head right round, right round. Da brauch ich. Geh aus jetzt. Überall. Unsere Hauptaufgabe erledigt. Pimmel zerpimmeln. Und ich schieße dir wieder zurück, du Motherfucker! Nein, das schaut wirklich aus wie ein riesengroßer Anus, Alter. Max, vergelt's Gott für den Euro. Ich hab doch auf F gedrückt, was tut's denn? Hör auf jetzt da! Was tut denn? Ich hab, glaub ich, einen Riesen. Bist jetzt hier, warte mal. Möchtest du mich verarschen? Ich glaub, ich weiß, wie ich dem jetzt entkomm. Manni, hab ich's rausgefunden. Jetzt geht's. Was soll denn das? Ich probier die ganze Zeit mit meinem... Bitch face! Bitch face! Was soll denn das? Ich kann die Dinger net fangen! Damn you, physics! Ich bin so nah an dem Arschloch dran, was ist denn das? Schau dir das ekelhafte Mistviech an! Ja, lass mal den Scheiß woanders hin. Ich schwör's dir bei Gott, jetzt wenn dich der scheiß Staan noch einmal trifft, währenddessen ich versuch, das Scheißding zum fangen, dann werd ich stocknarrisch! Scheiß Physics! Kannst du jetzt bitte schon einmal sterben, du Riesenarschloch? Stirb halt endlich! Hammer's jetzt, du überdimensionales Riesenarschloch. Isaac, du hast es geschafft. Hammond, du hast es geschafft. Hören Sie? Du hast es geschafft. Darf ich bitte deinen Schwanz ins Maul nehmen? Die Sauerstoffsättigung normalisiert sich. Mega TV! Sieht aus wie ein aufgequollenes Tampon, wenn da die Arme aus dem... Er ist schon wieder verschwunden. Kein Zeichen seiner Rig. Dann müssen wir wohl ran. Ich habe einen Plan, der uns von diesem Schiff runterbringt. Ich habe einen SOS-Sender auf dem Schürfdeck lokalisiert. Wenn wir da runterkommen und ihn aktivieren, können wir vielleicht einen Notruf absetzen. Oh Gott. Keine Ahnung, wie lange die Tür noch halten wird. Hey Lady! Ich hab grad ein überdimensionales Riesenarschloch fertig gemacht. Alles, was jetzt kommt, ist ein völliger Witz. Und wenn wir abhauen von dem Schiff und mir diese Alte keinen faucht, dann gibt's echt Stress. Stress gibt's dann. Verstehen wir uns? Louis, zum Schluss, das war, glaub ich, ein Almdudler-Gruppe. Ich glaub auch, ja. So, wo müssen wir überhaupt hin? Raus aus der Bude! Raus muss er! Oder muss ich ins Arschloch reingehen? Nein, nicht ins Arschloch gehen wir nicht rein. Gehen wir nicht, gehen wir nicht. Ende der Schwerelosigkeit. Ja, das ist gut für uns. Ende der Schwerelosigkeit ist wirklich eine gute Sache. Müssen wir das da mitnehmen? Nährstoff, schieß mich tot? Nein. Also der Leviathan ist ja jetzt hin. Das war wohl schon ein Riesenviech, oder was? Jetzt interessiert mich tatsächlich, was auf diesem Raumschiff eigentlich getan wird. Ja? Der Kev Jeff schreibt: „Hallo, ich liebe Dead Space über alles.“ Ja, das ist cool. Also, keine Ahnung, ich hab das Ding 12 Johr weggepackt und spiel's zum ersten Mal, muss ich ganz ehrlich gestehen. Im Nachhinein ein bissel schad, weil's wirklich ein cooles Spiel ist. Und ich hoff, das war jetzt ein Kapitel. Sonst krieg ich meinen Vogel. Jetzt gehen wir noch schnell in den Shop. Rein in den Shop, eingekauft wird. Und Scheiße verkauft wird. Und Munition wird gekauft. Wir haben ja nix mehr. Nix mehr haben wir. Halbleiter Gold, weg damit. Vergeht's gut. Kirik Sawyer. Das war ein Arschloch mit Hämorrhoiden. Auch bekannt als Hemorrhoids. Das ist komplett richtig. Luftkanister. Plasmaenergie. Plasmaenergie, brauchen wir Plasmaenergie? Ja, brauchen wir. Strahl, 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 Strahl. Impuls brauchen wir nicht. Unser Plasma-Cutter kostet mittlerweile 50.000. Na, na, na. Können wir schon sauber aufführen. So, jetzt pass auf. Plasmaenergie. 1200. Ja, Hälfte, da müssen wir uns einmal. Haben wir mal ordentlich eingekauft. Ordentlich Plasmaenergie, Alter. Wie geht's mit dem Massimo voran? Herr Niesner, wie geht's mit dem Massimo voran? Um ehrlich zu sein, steht der seit der letzten Folge. Der Massimo, der wird's wahrscheinlich nimmer auf den Plan schaffen. Außer mir ist einmal wirklich ziemlich langweilig oder ich krieg furchtbar viel Hilfe vom Chris, aber der Chris hat zu viel zu tun. Der Chris hat zu viel zu tun und genauso wie ich hab zu viel zu tun. Das ist der Massimo ganz schwierig, ganz schwierig. Vielleicht kommt einmal was anderes, was Ähnliches. Das war einmal geplant. Vielleicht, wenn ich mal auf was komplett. Hermann! Hermann! Yeah, Mann! Merci für deinen Zehner, Alter. Leute, zweistellige Beträge, ihr wisst es eh, was ich davon halt. Das ist einfach zwei und ihr wisst es auch. Dennoch vergelt's Gott. Vielmals, vielmals. Birger, du bist mein Lieblings-YouTuber, schreibt der Fabian Weber. Special Greets an den Herrn Weber. Es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Oh Gott, jetzt fahren wir wieder eine Viertelstunde lang Aufzug. Gut, in dieser Viertelstunde, Leute, wie geht's euch so? Seid's noch wach? Wer ist noch da? Wir alle in den Chat rein. Hashtag bin noch wach, Bitch! Geildorfer, vergelt's Gott für deine 3 Euro. An der Stelle darf ich mich gerne meine wundervolle Freundin Gina grüßen. Ich hoff, du meinst die Frau Gina Wild. Späßle, vergelt's Gott für deine 3 Euro. Special Greets an die Gina. Von, Scheiße, jetzt hab ich den Namen vergessen. Es tut mir wirklich leid. Tut mir wirklich leid, aber ich dampfe jetzt erst einmal Runden. So. Wie soll ich anfangen? Bin noch wach, Bitch! Bin noch wach, Bitch! So ist recht, das mag ich. So, wo müssen wir überhaupt hin? Ich hab doch absolut keine Ahnung. Haben wir mir das Kapitel jetzt einmal abgeschaut? Das Kapitel war für ein langes Kapitel. Jetzt haben wir 1 Stunde 20 Minuten und das Kapitel noch nicht gespielt, Alter. Spinnst du ein wenig, oder was? In was für einem Kapitel haben wir überhaupt jetzt? Haben wir jetzt in Kapitel 7? Das war einmal ein Fortschritt. Schaffen wir noch ein Kapitel? Ich weiß es nicht. Wenn das nächste wieder so umfangreich ist, dann schaffen wir das wahrscheinlich nicht. Was war das? Kapitel 6, Gefahr für die Umwelt. Dann haben wir jetzt in Kapitel 7. Ja, das wird schon. Wenn wir pro Stream zwei Kapitel schaffen, ist ja alles cool. Ist ja alles cool. Ah, jetzt kommen sie alle raus. Bin noch wach, Bitch. Der Herr Grück, der Herr Bornelkramer, der Mauritius, der Herr Gasser, der Moritz, der Herr Horn, der Serenix, alle sind noch wach. Alle sind wach. Die Herr Birger, wann kommt denn eigentlich das nächste How-To? Herr Horn, das nächste How-To wird noch ein bissel warten. Aber ich kann ja mal so viel spoilern, die Bayern-Fans sind eh alle nicht da. Am Sonntag kommt ein Video. Back to the roots, bitch. Simon Hannerer, vergelt's Gott. Hey, wie schaut's aus? Sparen wir mal 20.000 für eine neue Rüstung. Ich bin Pro-Gamer. PS, lass dir von der Alten nur ein Faucher. Schön, dass wenigstens ein paar Leute den Begriff kennen, was Faucher bedeutet. Wir müssen mal in so einer Geheimsprache schmatzen, weil sonst heißt's wieder, ich lern die jungen Leute nur Scheiße. Weiter geht's! Hab ich eigentlich schon mal erwähnt, dass jeder, dem das gefällt, da mal auf Like drücken soll? Hab ich mit Sicherheit schon erwähnt, aber ist wurscht. Drückt nochmal. Drückt nochmal, damit nichts passiert. Das könnte unsere letzte Chance sein, hier rauszukommen, Isaac. In der Schurftbucht ist ein Asteroid, der nur darauf wartet, geschmolzen zu werden. Wenn du den SOS-Sender daran befestigst, kannst du ihn vom Schiff wegschießen und wir bekommen vielleicht ein besseres Signal. Das ist gar keine so dumme Idee. Der Sender ist auf dem Wartungsunterdeck. Du kannst den Asteroiden vom Kontrollraum aus starten. Mist, der Kontrollraum ist abgeriegelt. Aber es sieht so aus, als bewahren sie für Notfälle eine Zugangskarte auf dem Verarbeitungsunterdeck auf. Hätte es zur Abwechslung nicht mal einfach sein können. Hett das zur Abwechslung. Ich weiß nicht, wie lange ich das Ganze noch ertrage. Muss ich ihr lassen, das ist ein ziemlich guter Plan. SOS-Signal am Asteroiden festmachen und den dann rausballern. Und was war denn das jetzt wieder? Da kriegt man irgendwie so einen kleinen Schlaganfall, wenn ich nachschau, wo ich hin muss. Oh, ein Energieknoten. Damit können wir unser Ding, eine neue Rüstung. Wir haben doch schon eine Level-3-Rüstung. Gibt's da noch mehr? Ich glaub nicht. Ich wollt da mal zuhauen, jetzt lass mich. Schauen wir mal in die Werkbank, was wir mit dem Energieknoten so anstellen können, okay? Plasma Cutter hat Max Damage. Weißt was, unsere Lebenspunkte können wir mal. Die waren vorher schon. Alter, da muss man zweimal. Was? Spinnst du oder was? Da muss ich drei Energieknoten einhauen, damit ich da Lebenspunkte krieg. Das tun wir nicht. Das tun wir nicht. Da tun wir lieber einen Schaden in der Strahlenkanone. Mehr Schaden, mehr zerpimmeln. So schaut's aus. Und ein Level, gibt's mehr wie eine Level-3-Rüstung? Weiß das jemand? Ich glaub nicht, oder? Dass er nix schreibt, also das Like-Dislike-Verhältnis ist echt krass. Was für Desoldering Pump? Morgen ist der offizielle, was? Schnieblo-Day. Schnitzel- und Blowjob-Tag. Ja, selbstverständlich ist morgen Schnitzel- und Blowjob-Tag. Ist morgen Schnitzel- und Blowjob-Tag. Echt jetzt, oder was? Birgerin! Prepare for battle! Ich hoff, das hat's nicht gehört, sonst krieg ich wieder Schläge und dann bin ich wieder mit dem Zwickel. Ja, was. Es Like, Dislike, ja genau, jetzt hat wieder irgendjemand, jetzt hat wieder, ich hab grad gesehen, 502 zu 0 ist gestanden. Irgendein Mistmatz hat jetzt wieder auf den Dammerling nach unten gedruckt, aber irgendeinen bockerten Deiwel, den gibt's owwe. Irgendeinen bockerten Deiwel, den gibt's owwe. Leute, irgendeinen bockerten Deiwel, den gibt's owwe. Und der soll halt auf den Dammerling nach unten drucken, das ist doch mir wurscht. Das ist doch mir wurscht. Für alle anderen, die's verstanden haben, merci für euren Daumen nach oben, merci fürs Zuschauen. Ihr wisst, was es ist. So, weiter im Programm. Speichern, Mund, ja, erst einmal noch looten. Looten, Damen, Buam und Dirndl, looten. Regel Nummer 1 in jedem Spiel, erst looten, dann schauen wir weiter. Und wenn irgendwas kommt, erst ballern, dann Fragen stellen. Was soll die Musik? Was passiert? Wo? Wo? Wer? Wo? Und warum? Was war denn das jetzt wieder? Was war denn das jetzt wieder? Hallo, ich bin da im Safe Room. Magst du mich vielleicht in Ruhe lassen? Mit deiner Scheiße! Herr Link! Da geht's gleich wieder in den Zwickel. Was ist da los? Es wird da gespielt im ganzen Haus kein Nasenbohrer. Bei. Stimmt nicht so ganz, das ist nicht wahr. Im Keller hängen zwei. So schaut's aus. So, weiter geht's. Herr Gamsblut. Pro-Gamer trinken Edelstoff. Das stimmt, das stimmt. Ja, das kann man machen. Das kann man machen. Was passiert denn jetzt wieder? Was soll denn das, ey? So. Aus irgendeinem Grund ist das Schürfunterdeck offline, Isaac. Du sitzt die da auf. Was hast denn du für Probleme, Alter? Herr Angerer. Zuerst die Madeln. Habidere, habidere. So, jetzt hab ich nicht verstanden, was die Alte wieder schmatzt, wo ich hin muss. Bin ich jetzt da gekommen, weil der andere da hinter mir umeinander pimmelt. Ich weiß nicht, was das da sein soll. Das weiß ich nicht, wo ich hin muss. Ja, das werden wir einfach ausprobieren. Deck B! Wir gehen mal Deck B! Deck B! Das ist meine Baustelle. Hier wohne ich. Im Aufzug, um genau zu sein. Wie jetzt mal. Was denn du schon wieder für Anfälle, Alter? Piss dich! Abflug! Ja, ja. Oh, da fliegen seine restlichen Stickerl noch runter. Hallo, ich bin Pro-Gamer, ich brauch Gegner. Wo sind wir da? Das ist ein Witz. Die Hier Temple. Ich habe Elizabeth gefunden, aber in dieser gottverdammten Bucht ist nicht ein einziger raumtauglicher Flieger. Es muss hier irgendwo einer sein. Schnipp, schnapp, Kipferl ab. Fettsack, trauriger, ja, ja. Herr Angerer, vergelt's Gott für den Euro. Wo müssen mer überhaupt hin? Da oben müssen mer. Jetzt müssen mer ein bissel Meter machen. Kinder, jetzt müssen mer Meter machen. Jetzt muss einmal, FC Bayern liegt 1:0 hinten. Aus ist. Der große FCB. Hab ich die Fresse etwas zu voll genommen, der große FCB. So. Meter machen. Voll. Hey, hey, hey. Pray for Gustl wird hier noch etabliert. Das schwör ich auf mein Kniescheiben. Dann kannst du das aber nicht so ernst meinen, weil geschissen auf Kniescheiben. Solang du Gustl hast natürlich. Was haben wir da? Schon wieder einen Shop. Haben wir schon wieder einen Shop. Wir brauchen keinen Shop jetzt da. Wir brauchen, weiß ich nicht, wir brauchen einen Gustl. Hast du einen Gustl? Hey, servus! Servus! Sauber mit dem Schädel an Deck ohne Dreh mit Klickerl morgen noch. You spend my Bearbeitung hat eine Notfallsicherung. Sie wird sich nicht öffnen lassen, bis die Schwerkraft wiederhergestellt ist. Das kannst du aber nicht, bis diese Steinbrocken da raus sind. Vielleicht kannst du sie mit deiner Kinese-Waffe in den Schwerkraftstrahl befördern. Bestes Abendprogramm, Birger. Lisa, das freut mich so massiv, das kannst du dir gar nicht vorstellen. Vergelt's Gott für den Zwickel. You spin my head right round, right round, baby, baby. Ich muss halt mal einen Text lernen. Tschüssi! Boah, leck, Alter, der ist voll stabil, schau dir noch. Boah, leck, Alter, der ist voll stabil. Ja, vielleicht mittelmäßig stabil. Was jetzt da damit? Eine in den Strahl. Zerpimmeln. Aber wir. Jörg, ein Zwickel fürs Aim. Vergelt's Gott. Anomalie zerstört. Kimi. Ting. Wie wär's mit Fick dich? Möcht's ihr vielleicht eine Ruhe geben? Wie viel seid's denn ihr? 40? Du Zigeuner-Schnitzelsepp. Grütze, fix die Vieh. Ja, ich merk schon, jetzt zieht der Schwierigkeitsgrad. Zieht ein bissel an. Er zieht ein bissel an. So, wo genau muss ich jetzt hin? Hab's schon checkt. Hab's schon checkt. So, jetzt ist mit dem Standal her da. Standal. Herr Kreuzer! Mister Kreuzer, Mister Kreuzer ist auf dem letzten Kreuzzug in Richtung Vollbier-Squad. Merci für dei Mitgliedschaft im Vollbier-Squad, Squad, Squad. Vergelt's Gott. Chat, ihr wisst, was das heißt. Einmal Habe Tritt, Herr Kreuzer, in den Chat jetzt. Beziehungsweise aus dem Herrn Kreuzer macht man ab jetzt einen Herrn Schlachtschiff. Einen Herrn Battleship macht man da draus. Dies wieder. Her mit der Mund. Ja, wo? Wo soll denn das wieder? Zerpemmelung! Wenn jetzt noch mehr Viech kommt, dann wirf ich dir einen Asteroiden auf den Kopf. Ich sag das, wie's ist. So, los, Alex, dann auf den nächsten Kasten Gustl. Also, Anomalie zerstört. Anomalie zerstört. Da hinten ist noch einer. Meine Güte. Oh, leck, da kann man voll weit springen. Schau dir das an. Und wieder. You spin my head right round, right round. Was ist denn los mit dir? Herr Weinsteiner. Die freischwebenden Anomalien zerstört. Schwerkraft kann jetzt wiederhergestellt werden. Herr Borndelstoiner! Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft! Vollbier-Squad! Habe Tritt! Ab in den Chat, habe die Ehre! Herr Mike! So, wo muss ich jetzt hin? Wo muss ich denn hin? Zeigt denn das Ding hin? Muss ich wieder zurück raus? Muss ich wieder? Nein, nein, muss ich nicht. Muss ich oben, dann muss ich da um und dann? Ich bin mir nicht so ganz sicher, was mir dieses System sagen will. Na! Na, nee! Ich darf nicht so fahren. Ich bin mein. Muss ich jetzt die Scheiße nochmal machen, ja? Ganz toll. Eintritt Schwerelosigkeit. Eintritt Schwerelosigkeit. Weiterverarbeitung hat eine Notfallsicherung. Die wird nicht öffnen lassen, bis die Schwerkraft wiederhergestellt ist. Das kannst du aber nicht, bis diese Steinbrocken da raus sind. Vielleicht kannst du sie mit deiner Kinesewaffe in den Schwerkraftstrahl. Ich darf nicht so flach springen, Leute. Wo han die Viecher? Wo siehst denn? Ja, ja. Ja, verpiss dich. Wo noch? Wo denn noch? Wo hinten? Schau du noch. Mongo, Mongo! Herr Link! Right round! Ein kurzes Right round dazu ist schon geschmackig, ist schon geschmackig. Anomalie zerstört. So, dann springen wir da um, dann kommen die kleinen Scheißviecher wieder. Ja, ja, ist schon recht. Wo? Wo denn? Wo denn? Wo bist denn? Ja, ja. Oh Mann, ich kann nicht so hoch zielen. Was ist denn das wieder? Wo ist der andere? Einsammeln. Jetzt müssen wir den Asteroiden hier jetzt da. Rein in den Schund. Rein in den Schund. So, hier, ja, ja. Anomalie zerstört. Rein in den Schund. Herr Grüner! Herr Grüner! Anomalie zerstört. Das ist irgendwie jedes Mal dasselbe. Aber, Manu! Ich muss scheißen und singen! Manu, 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 Mann, Manu, Manu, Mann, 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 Manu, Mann, irgendwas scheißt auf mich, aber merci dir für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Ich weiß nicht, wo ich bin, aber das ist ja nicht so schlimm. Wo denn? Da. Zerpimmelung! Im Ernst, Mister Manu, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Ab in den Chat, habe Tritt, Mister Manu! So, wo muss ich jetzt hin, Kreuz? Bim, bam. Hohler Stein, 17 Mal in irgendwelche Fotzen geschissen. Kreuz, bim, bam. So, da muss ich nicht her. Da muss ich hin. Oh yeah. Erinnerung: Vor dem Betreten des Kontrollraums muss die Schwerkraft wiederhergestellt werden. Ja, wir stellen die Scheiß. Da pimmelt doch immer noch so ein Vieh umeinander, ne? Ja, die Schwerkraft wiederhergestellt. Vor dem Betreten des Kontrollraums muss die Schwerkraft wiederhergestellt werden. Vielen Dank. Ja, und wo mach ich das, Chekhov? Wo mach ich denn das? Erinnerung: Vor dem Betreten des Kontrollraums muss die Schwerkraft wiederhergestellt werden. Herr Kreuzbot, vergelt's Gott. Glaubst du, verwechseln sich Zwillinge hier und da selber gegenseitig? Und wenn ja, wie kommen sie dann wieder drauf, wer wer ist? Ihr seid so blöd. Da fällt mir nichts anderes ein mehr dazu, ihr seid so blöd. Ihr seid lauter Geschubste. Ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht. Woher wissen Leute mit einer Glatze, wie weit sie ihr Gesicht waschen müssen? Schwerkraft wiederhergestellt. Zugang zum Kontrollraum erteilt. Ja, das ist, ja, ja, leg dich hin. Ja. Ja, ja. Alter! Was ist denn jetzt kaputt? Jetzt dun mer erst mal die Viecher weg. So, so schaut's aus, so schaut's aus, so schaut's aus. So schaut's aus, so schaut's aus, so schaut's aus, ja. Hammer's jetzt alle beieinander? Ihr dreckigen Arschlöcher, ihr dreckigen. Ja, du da hinten auch noch. Okay, weiter. Steig mal am Hut. Steig mal am Hut. Steig mal am Hut, gib mir den Loot. Ja, ja. Was ist denn jetzt wieder? Auf Wiedersehen! Guten Flug wünscht die Birger Fuck Yourself Airline. So. Also wenn wir jemals eine Airline gründen, dann heißt die Get the fuck out of my face. Sponsored by Birger. So. Ah, looten. Looten, das gefällt mir. Looten ist wirklich, oh. Das muss der Schlüssel sein, Isaac. Damit kommst du in den Kontrollraum und kannst den Asteroiden abfeuern. Vergiss aber nicht, den Sender vorher anzubringen. Ich habe noch einen Bericht über den Wahnsinn der Kolonisten gelesen. Alles schien anzufangen, als sie den Marker aus dem Planeten holten. Weiß Gott, wie lange der schon da unten war. So, so. So, so. Also, was müssen wir jetzt tun? Den Sender am Asteroiden anbringen. Wo ist denn der jetzt hin? Was ist denn jetzt wieder? Was ist denn jetzt wieder? Hau ab. Da gibt's mit Sicherheit was Schönes da drin. Da gibt's mit Sicherheit was Schönes da drin. Los geht's, los geht's. Bitte recyceln Sie regelmäßig nicht benutzte Materialien. Vielen Dank. Bitte recyceln Sie meinen Anus und halten Sie die Schnauze. Hau ab. How about this? Meter mache, Leute, Meter mache. Wir müssen das Kapitel noch schaffen. Verstehst mich? Oben müssen wir. Gut. Aufzug. Aufzug, Bediensystem. Wo bist du? Da bist. Deck D. Ab nach Deck D. Oh, Feuerwehr zu voll, voll, spendt grad zum Zwickel und schreibt gleich 11. Fucking Bayern. Oh, Medipack. Ich brauch kein Medipack, ich bin Pro-Gamer. Was grunzt denn da schon wieder so beschissen? Wie viel Schuss haben wir noch? Ja, 50, 60, schau mal, wie viel Schuss wir haben, haben wir brutal. Du, da tu ich mich gar nicht, aber wir haben brutal. So, haben wir schon da auch schon. Hier liegt gleich mal ein Kopf zur Einladung. Servus! Hoppala. Nein, du tust. Du gehst gleich mal sterben, weil du regenerierst bloß irgendwelche Chernobyl-Viecher. Seh dich schon. Ich hör dich schon dropsen. Ja, ja, ich hör dich schon dropsen. Noch ist hier. Hör dich schon dropsen. Du, da, der mir gar nicht lang umeinander, da wird gleich ins Gesicht einzipft. Da ist gleich. Was zum Teufel? Zurück. Noch einen Schritt näher und ich erschieße Sie. Verraten Sie mir sofort die Zugangscodes zur Frachtbucht. Sie Vollidiot. Hier ist die Weiterverarbeitung. Warum sollte ich diese Codes haben? Lügen Sie mich nicht an. Ich bin's leid, dass alle mich anlügen. Es hat höchste Priorität, dass ich den Marker bekomme. Spucken Sie jetzt die Codes aus. Ich habe sie nicht. Ist das das, was Sie mit dem Captain gemacht haben? Na los, erschießen Sie mich, wenn Sie wollen. Idioten! Nur so kann man es aufhalten. Der einzige Weg, das alles zu beenden. Der ist total durchgeknallt. Ruft mal jemand die Security! Was passiert denn da jetzt wieder alles? Lootfest, Alter, Lootfest! Lootfest, Kinder! Brr. Müssen wir mit der großen Kanone umeinander schießen, damit wir ein paar Inventarplätze freimachen. Passiert da nicht mehr, oder was? Das ist ein Witz, ey, oder? Also, da kommt der dicke Knödel raus. Ich bin mir sicher. Wo ist jetzt der? Ah! Da sie! Spendenaufruf für Fan-Treffen, bist du. Nein, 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 nein. Wie ich schon gesagt hab, mit dem Spendenaufruf für Fan-Treffen, umso weniger Fan-Treffen gibt's. Ich möchte das nicht. Wenn ich ein Fan-Treffen mach, dann lass ich euch das schon wissen. Habet Ritt, bis zum nächsten Mal, Franziska. Herr Link, Vergeht's gut, vielen Dank für deine Aufmerksamkeit. Schee, dass du vorbeigeschaut hast, und vergeht's gut für deine Donations und was es eben ist. Hab die Ehre, gute Nacht. Was net heißt, dass ich geh. Bin schon noch da. Kriegen wir das Kapitel noch durch? Ich weiß es auch net. Ja, wie schaut's jetzt aus da? Kannst du aufmachen? Hallo, kannst du aufmachen? Hey, kannst du aufmachen? Isaac? Bist du das wirklich? Es kommt mir vor, als wäre es ewig lange her. Aber ich kann dir helfen. Komm mit mir. Wieso glaub ich net, dass das die Alte war? Wieso glaub ich das net? Und wieso liegt da ein Haufen Munition rum? Das heißt nix Gutes. Leit, das heißt nix Gutes und das wissen wir alle, wenn wir da sind. Das wissen wir alle, wenn wir da sind, dass das nix Gutes heißt. Da mein ich, müssten wir jetzt ein wenig umeinander schießen. Mit einmal. Halbzeit, dritte steht 0:1 für Liverpool. Echt? Ich mein 1:1. Ich glaube, ich kann das Schloss von hier aus deaktivieren. Warte kurz. Hat sie jetzt einen Hitlerbart gekriegt, oder was war denn das jetzt für eine spastische Lähmung in ihrem Gesicht? Fragwürdig. Fragwürdig, Leit. Fragwürdig. Na, net. In die Fresse! Nachladen, das passiert mit Sicherheit noch ein, zwei Mal öfter. Wer hätte das gedacht? Nehmen wir lieber den großen Woman-Mann, dass falls zwei runterfallen, damit's gleich alle Füße weg sind. Ja, wo kommst denn? Wo, wo? Ja, ja. Hallo! Was zieht das? Sie interessiert das gar nicht. Sie tippt ruhig weiter an ihrem PC, schau so. Da. Ah, that ass. Blind, Alter, blind. Blind, Alter, blind. Blind, ich bin Pro-Gamer, hallo? Das Bayern-Tor war ein Eigentor. Das nennt man invertiertes Bayern-Dusel. Hier ist jetzt ein Edikt, Isaac. Ich kann nicht zu dir kommen, aber ich werde einen Weg finden. Frau, schau mal nach links. Von uns aus gesehen rechts. Das wird bald vorbei sein. Siehst du den Batzen Fleisch, der da neben dir liegt? Merkst du was? Weiß nicht, merkst du was, Frau? Merkst du was? Interessiert dich nicht, gell? Oh, ist wurscht. Ist wurscht, der Isaac, der ist ein Guter, der zerpimmelt am Tag 44 Viecher. Und das Weiberleit denkt sich, ja, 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 Isaac. Isaac. Ich sag. Auf gut Deutsch so, Medipack groß. Jetzt wird's serious shit, oder was? Ich hatte eben kurz dein Signal verloren. Ich habe mir Sorgen gemacht. Wie ich sehe, hast du den Sender. Dann also auf zum Schiffdeck und bringe ihn da an dem Asteroiden an. Ich habe die Flugbahn mehrmals durchgerechnet und wenn wir ihn bald abfeuern, stehen die Chancen ganz gut, dass er einen sicheren Abstand erreicht und senden kann. Immer noch kein Zeichen von Hammond. In dem Zustand, in dem er war, glaube ich nicht, dass er noch lebt. Okay, wir haben den Sender, jetzt müssen wir zum Asteroiden. Und dann ballert man den Asteroiden aus und dann schickt man so quasi ein SOS-System aus dem ganzen Gedöns da raus. Das ist wirklich ein guter Plan, den sie da hat. Das muss ich der Alten lassen. Ha? Nichtsdestotrotz fauchst du mir am Schluss einen. Sonst gibt's Ärger, Weiberlein. Sonst gibt's Ärger. Haben die Viecher eigentlich ein Warnschuss? Ja, das werden wir testen. Das war schön. Brrr, was fliegt denn da wieder alles umeinander? So. Da fliegt wieder überall Zeug umeinander und wo schießt denn da einer? Ist das dann eigentlich hin, wenn ich ihm seinen Pimmel abschieß? Hammer's? Was ist denn wieder? Was ist denn? Da ist Wund, die nehmen wir mit. Nein, weißt, was soll ich jetzt da noch sagen dazu? Anzug Level 4 übersehen. Geh zurück. Den hab ich doch aufglaubt. Ich hab doch das Schema. Moment. Den hab ich doch zamglaubt. Anzug Level 4. Sicherheitsausrüstung zu tragen. Anzug Level 4, hallo? Schau ich aus wie a Kacknoob? Schnauze halten jetzt. So. Credits. Mir brauchen Credits. Und dann brauchen mir, was brauchen mir da? Einen Shop brauchen mir. Leit, mir brauchen einen Shop. Mir brauchen Anzug Level 4. Dann schauen mir noch brutaler aus, Alter. Dann schauen mir noch brutaler aus. So, los geht's. Geöffnet. Louis, jawohl, der Birger haut sich mit dem, was? Mit dem Feierfastel gleich selber. Ja. Like a boss, Alter. Like a boss, da kenn ich nix, da där mer gar nicht lang, was ist das da? Halbleiter Gold, den brauchen mir, den brauchen mir. So nicht. Freunde der Sonne, so nicht. Damit mir uns da gleich einmal richtig verstehen. Ich habe Zugang zum Aufzug des Schirfunterdecks. Es war eine Sicherheitsabschottung, obwohl ich bezweifle, dass es ihnen geholfen hat. Weil du jetzt den Sender und den Schlüssel hast, solltest du herkommen. Scheinbar wird der Asteroid von Gravitationsstrahlen an Ort und Stelle gehalten. Du wirst sie deaktivieren müssen, bevor du ihn starten kannst. Okay, mir müssen mal wieder irgendeine Scheiße aktivieren oben, weil sonst wieder nix geht. Das heißt, eine in den Aufzug, nach oben. Jetzt weiß ich bloß nicht, ob ganz nach oben oder nicht. Ob ganz nach oben oder nicht. Und dann schauen wir mal, ob da vielleicht der Shop ist, dann können wir uns den vierten Anzug noch kaufen. Das tät mich narrisch freuen. Das tät mich narrisch freuen. So, vorerst mal hoch zum Shop. Ab zum Shop! Bitch! Bis dahin fahren wir mal ein bisschen nachladen. Ist das richtig da? Wo bin denn ich? In Gotts Namen 30, wo bin denn ich? Muss ich da überhaupt hin? Nein, muss ich nicht, aber da hinten ist ein Shop. Jetzt mein Shop her! Leit! Hallo! Wo ist der Shop? Irgendwo muss, da war doch irgendwo der Shop. Lass mich, weißt, ich kann nicht die Karten auch nicht richtig steuern, weil das alles so schnell geht, dass ich und nix erkennen kann, wo ich da bin, Mann. Weil da muss ich nicht hin. Muss ich wieder eins runter? Was ist denn das für ein Blödsinn? Ich hab doch grad auffahren müssen. Oder hab ich, was tu ich denn hier? Leit, was tu ich denn hier? Was ist denn jetzt wieder? Geht jetzt einfach Spiel aus. Also ein bisschen umeinander spacken tut das Spiel schon. Mei, es ist halt auch schon ein bisschen älter, aber das hilft mir sowieso nicht. Shop, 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 da ist nirgendwo ein Shop. Nochmal eins runter, nochmal eins oben. Und weißt was, den nehmen wir mit. Und weißt warum? Weil er ein netter Kerl ist. Ja, der hat's auch nicht verdient, dass er da einfach so rumliegt. Das ist auch nix. So, Schmarrn, so, den setzen wir da her. Brauchst du bloß stillhalten. Deck D. Eins runter. Da wird schon irgendwo ein Shop kommen. Da wird schon irgendwann einmal ein Shop kommen, Leute. Okay? So. Da geht's los wieder. Ja, ja. Kruzifix, Mistviecher, Angesorchte. Und da flüstert schon wieder irgendjemand. Was ist denn das wieder? Ein Arm, kein Keks, keine Arme, keine Kekse. Wer? Mistviech, Angesorchts. Ja, ist ja gut jetzt. Da müssen wir gar nicht hin. Metter machen, Leute. Jetzt halt wieder, ja, Endspurt, Endspurt. Jetzt werden wir immer Metter machen. Ja? Metter und Metter. Kämpfen wir uns vier. Gut, da muss ein Energiebatzen rein. Okay. Was sagt mir das? Schun widder Lift fahre. Echt jetzt? Do kann ma net Lift fahre. Brauch en Energiebatzen. Hallo! Exposed Hazard Shock. Ja, was hilft mir des? Wo is de Energiebatzen? Ich seh keen Energiebatzen. Wo is de Energiebatzen? Hallo, Energiebatzen! Energiebatzen brauch ich! Wo is de Energiebatzen? Ah, do schaut mir irgendwas nach Energiebatzen an. Energiebatzen. Ah ja, des heißt quasi, mir müssen schun widder e Rätsel lösen mit Energiebatzen drin. Jetzt merk auf. So, do is e Werkbank. Die hilft uns net weiter, mir brauchen en Schock, weil die Scheiße do braucht aa keiner. So. Jetzt müssen mir do en Strom aus. Was is dann jetzt widder? Do is de Shop. Jetzt kaufen mir uns so schnell en neien Anzug. Leit, jetzt kaufen mir uns so schnell en neien Anzug. Logbuch des Verarbeitungsdecks, Supervisor Second Engineer Dallas. Das hier wird mein letzter Eintrag sein. Ich habe gesehen, was sie mit den Leichen machen, was aus ihnen wird. Ich werde nicht zulassen, dass das mit mir passiert. Weiß nicht, was er uns sagen möchte. Wenn ich keine Gliedmaßen mehr habe, kann ich wenigstens niemanden mehr töten, wenn ich infiziert bin. Bitte sagen Sie Dawn und den Kindern, dass ich sie liebe. Wenn ich. Harte Sau. Oh Gott. Noch einer. Noch einer. Der kost 35.000, der Anzug Level 4. Spinnst du e weng? Spinnst du e weng? Medipack groß. Ich brauch kee Medipacks, ich bin Pro-Gamer. So, 5.000. Do brauchen mir noch 10.000. Des heißt, mir verkaufen dreimal Strahlenmunition. Und irgendwas Kleines. Luftkanister, Mittel. Leck mich doch am Stasepack. Stasepack haben mir den erscht noch nie gebraucht. So, Anzug Level 4, was is mit der Lamm an der, oder was? Kaufen! Anzug Level 4. Jetzt möcht ich außerkommen, wieder der Rambo Schwarzenegger Badass Motherfucker Level 9000. So schaut's aus. Schau meine Fieß so, ich schau aus wie der Nautilus aus LOL. Ah ja, ich bin schon, des is schon, hier haben mir schon sauber panzert. Da haben mir sauber unterwegs. Du, jetzt mein ich, sind mir sauber unterwegs. Und also, e Plasma-Energie kaufen mir uns noch, damit mir e bissel besser umeinander scheißen können und dann passt es. So, lala. Servus, grüß Gott, ich war der Birger, ich hab en neien Anzug. Was kannst du? Was is des? Stasepack. Scheiß doch auf dein Stasepack, Alter. So, jetzt nimmst du mal die Energie mit. Dann schirren mir ihm die do hinten ein. Es war klar, dass wieder irgendwelche Gichtelzigeiner umeinander fankeln müssen. Kruzenalfeier nochmal. So. Eine mit dem Viech. Eine mit dem Viech. Eine in den Aufzug. Was tat man sonst den ganzen Tag? Also mit dem Aufzug auf, obi, auf, obi, auf, obi, rechts, links, oben und keine Ahnung. Kenn mich am Stecker nimmer aus, Kruzifix. Sieht ja aus wie die schmale Version vom Big Daddy aus BioShock 1, schreibt der Blacksville grad. Stimmt auch, stimmt auch. Also die Muskel, also die, ja, wie du schon sagst, schmälere Version. Ah, da wenn's schon wieder bergan geht, da wenn's schon wieder bergan geht. So, jetzt laden mir erst einmal sauber nach. Hey, Oberlandler, bist doch jetzt mit Pommes, was? Bist doch jetzt mit Pommes betoniert. Ja, schaut e bissel so aus. Sauber mit Pommes einbetoniert. Ja, mir halten mal was aus, schauen so, wir sind mal brutal. Du, wir sind mal brutal. Wo müssen wir überhaupt hin? Was meine ich? Ja. Ja, da liegt aber Loot. Es tut mir leid, da liegt Loot. Okay? Karl Josef Spatzenfangler. Keine Arme, keine Gustl. Das stimmt. Ja, ich mag nicht lesen. Lasst mich in Ruhe mit einer Leserei. Ich mag looten. Schöne Worte mit L. Looten. Beschissene Wörter mit L. Lesen. Da liegt ein Schema. Da is ein Halbleiter. Schiebt er einen Halbleiter sonst wo hin. Ja, mir kemmen da aa rein. Oh Gott, da win so viel Loot. Und so Stasi-Scheißes und so. Das heißt nix Guts. So. Eintritt Schwerelosigkeit. Ach ja. Ich hab das Gefühl, das Ding zerpimmelt mich jetzt dann. Du Wichsgriffefinger! Muss ich da an das Ding runter? Was soll ich machen? 17 Tage lang, was soll ich machen? Ich muss da irgendwie auf den Asteroiden schießen. Ich hab zwar keine Ahnung, was ich hier tue, aber vielleicht kann man das Teil irgendwie lenken oder so. Boiling, nice to know. Der Anzuglevel verbessert net dei Trefferpunkte, musst dein Rig upgraden, dann lebst länger. Ja, länger leben, länger leben. Was muss ich da jetzt tun? Hallo? Also so ganz versteh ich noch net, was ich da tun muss, aber jetzt wart. Welche vier Kreisel kaputt machen? Was hab ich jetzt da? Kann ich da jetzt irgendwas machen? Ach ja, ich verstehe. Ich verstehe, ich glaube, ich verstehe. Aber wo han die vier Kreisel? Das versteh ich grad net ganz. Ich seh da keine vier Kreisel, ich seh bloß einen. Ja, ist einmal, pass mal, jetzt fliegen wir mal da her. Jetzt fliegen wir mal auf die andere Seite. Mal schauen, was da los ist. Da brauch ich net verlangsamen. Hallo, ich bin Pro-Gamer, ich schieß gern in Schlitz. So. Die Rückkehr des Kreiselzerpimmlers. Wo haben wir ihn überhaupt? So, fliegen wir mal da hin. Fliegen wir mal da hin. Schauen wir, wo der Laserstrahl rauskommt. Servus, Laserstrahl, hallo. Hallo, ihr Laserstrahl. Hallo. Die Laserstrahlen sind ja auf der anderen Seite. Wie soll ich denn da hinkommen? Das ist ja totaler Kass. Der Kevjeff weiß fast alles. Wo han jetzt da die restlichen zwei Dinger? Die sind oben und unten je zwei. Also oben und unten je zwei. Oben und unten je zwei. Wie meinst oben und unten? In dem Raum oder generell oder jetzt ganz am Rand vom Asteroiden nach außen zu, sonst sehen wir die drinnen. Weh, drinnen! Los mich! Ganz hie außen am Rand vom Asteroiden. Möchtest du mich total trollen, oder was? Jetzt warte mal. Jetzt müssen wir mal die Lage hier checken. Müssen wir da umfliegen? Jetzt fliegen wir mal da um. Fliegen wir mal da um. Dann gehen wir mal da so ganz geschmeidig außen rundum. Hol den Gem, spring auf den Asteroiden. Ach so, meinst. Ah, und jetzt wie von dene Viecher. Ja, gut, jetzt versteh ich's. Jetzt versteh ich's, jetzt versteh ich's. Die Frage is bloß, wo komm ich da durch diese Ringe durch? Ja, ohne dass mich die zerpimmeln. Hab's schon verstanden. Aber wo komm ich da durch? Herr Pfanzel! Jetzt warten mer, bis er sich dreht. Dann springen mer da hin und laufen einfach durch. Okay? So, spring. Eintritt Vakuum. Ja, ja, Vakuum hier, Vakuum da und die ganze Vakuum, schau, um hier runter. Sehr gut! Sehr gut gemacht, Berger! Sehr gut! Und dann einipimmeln! 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nebenaufgabe erfüllt. Da muss doch noch. Oh, Scheiße, das geht um Luft! Fucking hell! Fucking fuck, fuck, das geht um Luft. Oh, es geht schon wieder um Zeit und ich hab keine Luft net. Achtung! Ladung 8772 ist nicht mehr gesichert. No risk, no fun, dudes. Mitarbeiter werden gebeten, sofort den Sektor zu verlassen. Hier ist schon wieder. Muss ich das? Ja, platzier du da mal. Oh, oh. Ja, platzier mal ein wenig schneller, Alter! Schneller! Alter, du lässt da ein wenig Zeit, spinnst du ein wenig, oder? Alter, mein Gott, ich werd einfach dreckig sterben. Des Vakuums. Ende des Vakuums. Herr Gerwin, so, ich verabschiede mich, ich muss morgen auf Nü. Herr Gerwin, vergelt's Gott für dein Zwickel. So, jetzt müssen wir nochmal schnell die Lage hier checken, wo wir hin müssen. Ja, das machen wir jetzt noch. Das machen wir jetzt. Jetzt müssen wir doch da sicher an diese Station hin und irgendwas machen. Jetzt schauen wir mal. Jetzt schauen wir mal. Wo muss ich denn jetzt wieder hin? Ende der Schwerelosigkeit. Na ja, du weißt. So net. Gell, Freunde der Sonne, so net. Gell? Da hat der Spaß gleich ein Loch. Und du auch. So, ich hab keine Ahnung. Ich muss eins auf. Okay. Hopp, hopp! Hopp, hopp! Und fort! Oh, es ist schon 10 nach 10. Tja. Ein Ring, die zu zerdätschen. Ein Ring! Sieh, was ist denn da jetzt wieder los? Hoppala. Außer mit der Batterie. Gut, dann halt net. Drehen wir durch. So. Was ist denn jetzt da? Geh raus! Hallo? Warum geht denn jetzt die Batterie net aus? Die braucht man auf der anderen Seite. Ja, kommst du außer? Okay. Dann schießt man die halt durch. Was denn da wieder? Herr Pfanzelt! Jetzt halt nochmal, du bist grad dem Vollbier-Squad beigetreten. Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad, Herr Pfanzelt. Ich weiß grad nimmer, wer es war, es tut mir leid. Ich sitz grad aber lang irgendwann saufe die Halbe. Wer war das vorher? Ehrenmann. Merci für dein Zehner, Alter. Zweistellige Zahl ist zu viel. Das ist dein Name, den lese ich heute zum ersten Mal. Die hab ich wahrscheinlich noch nicht gesagt. Vielen, vielen herzlichen Dank, aber 10 Euro sind zu viel. So, wo haben wir jetzt hin? Mach das Feuer aus jetzt! Also, mir gelangt mit deinem Scheiß. Vogelwild, Vogelwild. Zugeht jetzt da. Vogelwild. Das Abendessen wird in 7 Minuten im Speisesaal serviert. Das Abendessen wird in 7 Minuten im Speisesaal serviert. Wie, bittschön, was? Okay. Mach das mal rein jetzt. Okay. Da müssen wir hin in den Aufzug, das war klar. Was haben wir da so? Braucht kein Mensch nicht. Was haben wir da so? Haben wir da was? Haben wir nix. So. Weiß jemand, wie lang dieses Kapitel noch dauert? Biergeheure Schwungscheim, servus, Herr Wurmlinger, kimmt gleich do nei vom Zwickel. Ha. Der Minger TV schreibt, verdammt, der hat die Uhr gefunden. Hey! Mistbichsen, Drecksviecher. Grütze, Fixmari, Hollerstein. Was is jetzt da wieder? Ja, ich hab doch die Schlüsselkarten, jetzt mach. Ballert mir jetzt mit dem Asteroiden rum, was is denn da wieder? Haust du ab? Ja, lass du das bitte. Herr Wurmlinger, Biergeheure Schwungscheim, servus, habe die Ehre, Herr Wurmlinger. Energieknoten. Munition. Und da kenne mer jetzt scheißen. Aufgabe erfüllt. Ladung 8772 gezündet. Der Sender ist unterwegs. Alle Funktionen normal, sendet über Breitband. Bleibt nur noch zu hoffen, dass jemand das Signal hört. Ich werde den Array-Empfänger aufstellen. Das tust. Das tust und dann fauchst ma. Ich hätte meinen Bruder gesehen. Er winkte mir zu. Wollt, ja, dass du einmal fauchst, oder was wollt dei Bruder so? Okay. Der Kanal sollte jetzt offen bleiben. Was? Der Array-Empfänger der Comm-Anlage reagiert nicht. Isaac, kannst du zurück zur Brücke gehen? Wir müssen das Array online bringen, denn selbst wenn uns jemand antwortet, können wir die Antwort derzeit nicht empfangen. Glaubst blöd. Kann man das Landauer Krieger besaufen? Nein, kannst net. Das Weißbier ja, aber das normale Bier net. Das Weißbier is gut beim Krieger und das Festbier is gut beim Krieger. Den Rest kannst net saufen. So leid's mir tut. So leid's mir tut. So, jetzt scheißen mer den Asteroiden weg. Hammer, ja, toll. Registriert. Quarantäne wurde aktiviert. Toll. Ja, ja, das freut mich aber sehr. Und wir haben wieder gespeichert schon seit. Konzentration, Kinder. Quarantäne aufgehoben. Zerpimmelt! Zerpimpim. Zerpimpimmt. Mein Name? Ich bin der Zerpimpimperer. So ein Dreck. Birger, da deren sich ja richtig Abgründe auf. Du schießt also gern in den Schlitz nei. Alles andere war fragwürdig, Leute. Alles andere war hochgradig fragwürdig. Herr Beck One Black schreibt: Servus, Birger, muss los, war mal wieder ein amüsanter Stream. Das freut mich am allermeisten. Ein letztes Pray for Gustl. Ein letztes Pray for Gustl. Und mir schauen mal jetzt, dass wir da mal speichern können und dass wir mal in die scheiß Monorail reinkommen. Das ist ein Wahnsinn, da muss ich mal das Kapitel durchwerren jetzt da. So lang haben wir, da haben wir überzogen. Haben wir heute ein bisschen überzogen. Wer ist noch da? Wer ist noch da? Sind wir noch wo? Müssen wir hin. Ganz auffi, ganz auffi und ab in die Monorail. Ja, fahren wir halt noch ein bisschen Aufzug. Hashtag bin noch wach, Bitch. Oder Hashtag ich bin noch wach, Bitch. An derer Stelle nochmal, wenn's euch gefallen hat, haut's mal in die Pfotzen. Nee, so net, gell? Hey, ich unterhalt mich da grad mit die Leit. Hast du überhaupt keinen Anstand net, du Mistviech, du Angesorgts. Schleich dich. Da, wirst du in den sauberen Aufzug eidremmet. Jawohl. Jawohl. Jawohl, jawohl. Haben da jetzt auch wieder irgendwelche Viecher? Ja, was ist das wieder für ein Gichtelscheiß da? Was soll die Kacke? Was ist das? Hau ab! Was ist das? Was ist denn, was soll denn das? Was soll denn das? Mann, ich gehör einmal sauber, Alter. Mann, ich gehör einmal sauber. Jetzt kann ich in die Monorail rein, oder was? Ab in die Monorail, meine Damen und Herren. Burm und Dirndl, Entschuldigung, ich darf nimmer Damen und Herren sagen. Oh wei, oh wei, oh wei, wenn das heut net wieder zwei Kapitel waren. Kapitel 7, ins Leere. Mir hammen grad einen Asteroid, also mir hammen ein riesengroßes Arschloch zerpimmelt. Fragwürdige Aussage meinerseits. Und hammen grad einen Asteroiden in Richtung SOS geschossen. Also die Geschichte und so weiter ist schon einigermaßen nachvollziehbar, ja? Das Ganze da. Herr Pflanzl! Ich bin Fliesenleger, das geht. Hashtag Schwarzarbeit. Fliesenleger, das geht schon. Herr Pflanzl, vergeht's gut, vergeht's gut, vergeht's gut. Erneut für en 15er, ich weiß, ich hab damit abgeschlossen. Es ist mir wurscht. Vergeht's gut für die 25 Euro jetzt. Ich weiß nicht, was ich sagen soll dazu, außer ein riesengroßes Merci. Das Kapitel ist beendet. Wir sind in einem neuen Kapitel. Und jetzt ist gleichzeitig das Spiel abgekackt. Perfektes Zeitpunkt. Perfektes Zeitpunkt. Ja, perfektes Deutsch. Birger, alles richtig gemacht. Ja, Freunde der Sonne, was soll ich sagen? Also, Spiel macht langsam aber sicher Sinn, okay? Also, Story ist einigermaßen nachvollziehbar, Spiel ist immer noch cool, kannst sagen, was du magst. Und ja, wieder mal zwei Kapitel abgeschlossen. Jetzt sind wir in Kapitel 8. Also, so wie mir das anschaut, haben wir mindestens noch zwei Dead Space Kapitel oder vier, haben's vier Kapitel, haben's 12 Kapitel? Ich weiß nicht mehr, ich sag das, wie es ist. Bis Kapitel 11 haben wir noch ein paar Streams. Also haben wir 11 Kapitel. Da haben wir quasi jetzt noch Kapitel 8, 9, 10, 11. Also quasi vier Kapitel, zwei Abende, schätze ich mal. Wenn wir jeden Abend da hier zwei Kapitel schaffen, das wär natürlich zu geil. Zu geil. Vielleicht haben's auch drei, schauen wir mal. Morgen wieder Schneeblo-Tag, Freiwillige Feuerwehr. Liebe Freundinnen, die einen Freund haben, vergesst's nicht, morgen ist Schnitzel- und Blowjob-Tag, das ist das Schönste, was ihr uns machen könnt. Machst mir mal ein sauberes Schnitzel und dann fauchst mir's aber an. Und dann ist der Tag echt eine tolle Geschichte. So, an dieser Stelle, für alle, die neu sind, ich stream jeden Montag und Mittwoch um 8. Freitag normalerweise auch um 8, auf die Nacht natürlich. Aber momentan ist es ein bisschen schwierig. Herr Kreuzbot, vergeht's gut. Eidechsen sind da gute Fliesenleger. Weil's kein, das ist richtig. Herr Kreuzbot, vergeht's gut. Der Witz war en Zwickel wert. Das war wert. Wie soll ich sagen? Vielen herzlichen Dank, wie jedes Mal beim Zuschauen. Freitag ist momentan, hört jetzt auf, ich darf gern was verzählen. Pray for Gustl als Merch, das wär doch eine Idee, oder nicht? So, muss man sich vielleicht mal genauer überlegen. So, kann man jetzt, wenn noch eine Donation kommt, Leute, dann mach ich die Leute zum Schluss nochmal, Herr Handkerchief, vergeht's gut für den Zwickel, der Geibiffi kommt auch gleich noch wieder. Ja, ist gut. Herr Pflanzl, ruhig jetzt. Hashtag Sub. Plus Sub. Die Subs auf Twitch gibt's leider nicht, weil sonst darf ich nimmer auf YouTube streamen. Und ich stream gleichzeitig auf YouTube. Hör jetzt nicht auf! Birger, gehen wir mal Leberkas und Karpfen fressen. Das erzähl ich euch am Sonntag. Meatsman! Oh, ja, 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 Klickcode. 3,33, vergeht's gut. Zum Schluss geht nur 1 Mark. 1 Mark 50, vergeht's gut. So, ich mach jetzt die Alerts aus. Ich darf gern noch zum Abschluss was. So, Alerts sind jetzt aus für alle, die jetzt dann beleidigt sind. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen herzlichen Dank an alle meine Mitglieder. Vielen herzlichen Dank für jeden Like, für jeden Comment, für eure Beteiligung im Chat. Vielen Dank fürs Zuschauen, trotz Bayern-Spiel, Champions League. Ja, wir reden hier von Champions League. Während der Champions League hab ich nur 900 Zuschauer. Da muss ich wirklich sagen, da weiß ich wirklich nimmer, was ich sagen soll dazu. Vergeht's gut für eure Donations. Der läuft bei mir 38, hat noch eine dalassen für en Zwickel. Ich kann nicht am Montag, Jan Spui, hilft nicht. Und ganz wichtig, momentan ist Freitag immer ganz schwierig, weil das ist mein einziger freier Tag und da wergelt man mir alle umeinander, wir renovieren da herin grad und so und da hab ich auf die Nacht oft einmal keinen Bock nicht. Vielleicht machen wir am Freitagnachmittag mal wieder einen Blödschmalz-Freitag, grad einmal ein Stündel oder so, warum nicht, einmal ein bisschen unterhalten, was für Spiele haben wir noch, was spielen wir als nächstes und überhaupt und allgemein und sowieso. Ja, vielleicht gibt's eine kleine Sneak Preview mit dem Video, mit dem neuen, das am Sonntag dann kommt. Hat er nicht gesagt. Und ansonsten, ja, jetzt da haben wir schon 20 Minuten überzogen. Ich sag, merci euch fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, liken, abon, Glocken aktivieren, was das eh, die ganze Standard-Scheiße halt, mit der jeder einem jeden auf den Sack geht und ob's wirklich was bringt, weiß kein Mensch. Ich glaub schon. Mich freut's natürlich. Daumen nach oben. Ich wünsche euch einen schönen Mittwochabend, eine gute Nacht eigentlich. Wir sehen uns am Freitag oder spätestens am Montag mit wahrscheinlich Soma. Mal ein bisschen mit Abwechslung. Mittwoch dann mit Dead Space und nächsten Freitag kommt Sekiro raus und das werden wir dann auch spielen. Und weil der Mixed Bernie grad fragt, spielst du die anderen zwei Dead Space auch noch? Das Dreier nicht, weil das Dreier schlecht war, das hab ich mit einem Kumpel schon mal gespielt. Das Zweier vielleicht ja, das hat nämlich noch bessere Bewertungen wie das Dead Space 1. Meine Herren, wir sehen uns demnächst. Haut euch rein. Habit! Servus.